Ist jetzt an? Hört man mich jetzt? Hallo, hallo, hallo. Es sieht fast so aus. Also, kann nichts mehr schief gehen heute, oder? Wenn der Tag schon so anfängt. Es geht, also heute, der ganze Tag ist schon so. Also es ist, genau, der ganze Tag ist schon so. Wir haben bis zur letzten Sekunde gebastelt, alles noch fertig gemacht. Egal. Also, ich wünsche Ihnen erstmal alle einen ganz, ganz tollen Abend und normalerweise hätten wir den heutigen Livestream absagen müssen, weil die Ware nicht gekommen ist. Jetzt haben wir aber gesagt, jetzt switchen wir einfach um. Wir ziehen den Livestream von nächsten Montag vor. Das heißt, wir präsentieren heute die Wassertransfers und nächste Woche kommt dann genau das, was wir eigentlich für heute geplant hatten. Und zwar sieht es so aus, dass wir ja am 27. Mai eine Sendung haben und da kommen 4 Produkte als sogenannten Sommerspecial. Das sind 3-mal die Wassertransfers, dann kommen die Schrumpfbanderolen als Sommerspecial und auch noch die Siebdruckschablonen. Das bedeutet, wir haben im Grunde genommen 5 Produkte, die bereits ab dem 4. Mai reduziert bei HSE erhältlich sind. Und die Stunde an sich ist erst am 27. Mai. Deswegen haben wir gesagt, müssen wir natürlich gucken, dass wir Ihnen alles vorher erklären, da Sie ja gar nicht wissen, wie es funktioniert vor dem 4. Mai. Und dann habe ich gesagt, dann machen wir das alles vorher. Wird natürlich ziemlich knapp. Deswegen haben wir jetzt heute einen Livestream, am 22. einen Livestream, am 29. einen Livestream und dann allerdings erst wieder am 20. Mai, das heißt den Montag vor der Sendung. Da kommen die Woche davor, weil der 20. 13. Am 13., nicht am 20. 20. ist Pfingsten. Ach, weil 20. Pfingsten ist. Okay, also am 13. Ist das richtig, Sim? Bist Ja, du dann da? natürlich ist das richtig. Okay, also am 13. Ich bin nicht da, aber du brauchst mich auch nicht dafür. Natürlich bin ich da. Also am 13. Sagen wir es nochmal, 15. ist heute, 22., 29. und dann der 13. Mai. Und an diesen Livestreams werden wir Ihnen mehr oder weniger alle Produkte zeigen, die wir im Mai bringen, plus natürlich noch etwas, was eigentlich für heute geplant war. So, starten wir mal durch und zwar haben Sie es bestimmt schon gesehen. Ich habe jetzt noch ein bisschen die Siebdruckschablonen aufgebaut. Ich werde sie auch gar nicht großartig zeigen, weil das machen wir nächste Woche dann ganz ausführlich. Und zwar gibt es ein ganz tolles neues Siebdruckschablonen-Set. Das gehört dann auch zu den sogenannten Sommer-Special. Das heißt, es ist ebenfalls reduziert, ebenfalls ab 4. Mai erhältlich. Der Vorteil bei diesen, sag ich jetzt mal, sogenannten Sommer-Special, die so lange freigeschaltet sind, ist A, ist natürlich eine gute Menge vorhanden bei HSE. B, kann man ja da immer mal so ein bisschen gucken, wenn es zum Beispiel diese Happy Hour gibt, wo alles versandkostenfrei ist. Das ist ja relativ oft bei HSE. Oder wenn man vielleicht das kombiniert mit einem anderen Produkt, was versandkostenfrei ist, dann hat man das schon mal gespart. Deswegen habe ich gesagt, wir fangen früh an, Ihnen das ein bisschen zu zeigen. Und dann wissen Sie das schon im Hinterkopf und je nachdem, ab dem 4. Mai, wenn es dann schon reduziert zu haben ist, kann man das vielleicht kombinieren mit irgendetwas anderem, was man bei HSE kauft. Diese Siebdruckschablonen sind wunderschön, sind extrem detailliert und wir haben sie auf Glas mit unserem weißen Heavy Body Gel gemacht. Wir werden aber im Mai auch noch 2 neue Farben Heavy Body Gel haben und zwar ein ganz, ganz tolles so blau-grün und noch ein Altrosé. Das kommt also auch noch. Wir haben das jetzt hier kombiniert mit 3 Farben, die wir jetzt auch hier bei uns anbieten. Die sind also einzeln auch hier bei uns erhältlich und wird es dann bei HSE ebenfalls als Dreier-Set geben. Also das ist ein Patinagrün, das ist ein Beige und, nee, wie heißt es, Bisk? Bisk, okay. Bisk und wie heißt das Grau? Das heißt Kaninchengrau. Kaninchengrau, das sind tolle Farben. Also Kaninchengrau. Das sind diese Farben, die hier verwandt wurden. Obendrauf habe ich immer mit Cremeweiß oder normalem Weiß gearbeitet von Decosoft. Und wie diese Mehrfarbigkeit zustande kommt, werde ich Ihnen noch mal zeigen, ist aber wir haben ja ein Anleitungsvideo dazu gemacht, ist bereits bei YouTube sichtbar, also mit Anleitungsvideo. So,
Soweit jetzt die Schablonen und jetzt gehen wir zu unserem heutigen Thema. Schablonen machen wir also nächste Woche ganz ausführlich, da zeige ich das nochmal. Aber zu unserem heutigen Thema, unser heutiges Thema sind die Wassertransfers. Und die Wassertransfers gibt es diesmal 3 verschiedene. Das heißt nicht nur 3 verschiedene Motive, sondern auch diese Motive sind jeweils mit einem anderen Metallic versehen. Das bedeutet, wir fangen mal, sage ich jetzt mit dem, ich nenne das Set, das sind meine grünen Blumen. Bei HSE bin ich jetzt überfragt, wie das genannt wird. Also die haben ein bisschen komische Namen. Es kann sein, dass es Kupfer genannt wird. Kann das sein, Sam? Das eine heißt irgendwie Kupfer, das andere heißt Gold und das dritte heißt Regenbogen. Aber ich sage es jetzt einfach mal. So, das ist, ich zeige die nachher nochmal ausführlich, dass Sie das alle sehen. Das ist also das eine Set. Das sind wunderschöne grüne Blumen. Und das ist mit einem, ja, das ist eigentlich kein Kupfer, das ist so eine Art Rotgold, ein Rotgold-Metallic versehen. Und ganz, ganz fein, ganz, ganz detailliert sind die Rahmen immer in diesem Metallic. Und die sind natürlich auch wieder so gestaltet, dass sie von beiden Seiten gleichzeitig sichtbar sind. Das heißt, ich könnte sie auch hinter Glas arbeiten. Nicht nur auf das Glas, sondern auch hinter Glas. So, und jetzt kommen wir schon zu etwas, was ich dann später noch erklären werde. Auf Glas gibt es ja immer ein Problem und selbst also unsere langjährigen Bastler haben damit ein Problem und wir haben jetzt tatsächlich diese, jetzt zeigt das Sam die Blumen, jetzt muss ich wieder unterbrechen. Ja, diese Blumen, das sind unsere neuen Folienblumen. Das heißt, die sind auf Folie gedruckt, die sind fix und fertig vorgestanzt, die muss man nur aus diesen Bögen herausdrucken. Und dann kann man die bereits am besten über so ein Teelicht erwärmen, prägen. Dazu gibt es dann auch, nächste Woche glaube ich, Sam, gibt es unsere dicke also Prägeunterlage. Unsere Prägestifte haben wir ja. Und die haben wir dann in der Mitte meistens mit so einem kleinen Strassstein und mit den Micropearls gemacht. Sehen traumhaft schön aus, wirklich. Also da wird's aber noch, werden Sie noch viel mehr sehen. Sehen aber wirklich fantastisch aus. Und dieses Set wird es dann allerdings am 27. geben. Das bedeutet, da werde ich auch noch ein bisschen Schmuck mitmachen. Das werden wir dann erst am was ist das, am 13. Gell? Am 13. Mai werden wir das ausführlich präsentieren, weil das erst um diese Zeit, glaube ich, auch reduziert verfügbar ist. Nächste Woche kommt auch diese Triptychon rein. Ja, so, Moment. Was Sie jetzt sehen, ist ein Triptychon. Und dieses Triptychon ist wirklich ein Traum. Da sind die Ecken wie die Schilder, die wir jetzt haben, so wunderschön bearbeitet. Das heißt, das ist nicht nur dick, sondern es hat auch diese halbrunden Kanten, wo man wirklich hier mit der Kugelkette arbeiten kann oder mit einer Kordel oder also wie man gerade will. Und es sieht fantastisch aus. So, und das halten Sie schon mal in Ihrem Hinterkopf. Denn gleich werde ich dazu etwas sagen. Das ist im Moment die einzigen Muster, die wir bekommen haben, haben wir jetzt hier verbastelt. Aber das müssen Sie sich einfach mal in Ihrem Hinterkopf behalten. Da kommt gleich noch ein bisschen was dazu. Es ist traumhaft schön gemacht, also ganz, ganz ausführlich. So, hier sieht man jetzt natürlich die Details von diesem Kupferrahmen, von dem schönen. Da sieht man es auch hinter Glas. Und da werde ich gleich auch noch ausführlich etwas zeigen, denn wir haben jetzt mehr oder weniger die Lösung gefunden, auch für all unsere, sage ich jetzt mal, vielleicht Beginner, die ein bisschen unsicher sind mit den Wassertransfers, wie sie das wirklich ganz, ganz leicht und einfach immer perfekt aufbringen können, weil die sind einfach so toll und es gibt halt im Moment nichts auf dem Markt, wo man so eine fantastische Kombination hat zwischen, sage ich jetzt Metallic, zwischen Gold und Farbe, was man wirklich so toll überall aufbringen kann, wie jetzt diese Wassertransfers sind. So, jetzt haben wir da diesen Glasteller, jetzt geht der Sam weiter, jetzt sehen Sie noch jede Menge, sage ich jetzt mal, Dosen, die wir gestaltet haben. Die haben wir jetzt übrigens, habe ich es mir da mal ein bisschen leichter gemacht. Sie sehen, die sind sehr, sehr eben, sehr klar. Die habe ich jetzt zum Beispiel mal angesprüht mit unseren Sprühfarben, weil normalerweise arbeite ich ja immer mit Decosoft, aber die habe ich jetzt mal angesprüht und da
macht man es sich doch, wenn man so diesen klaren, sage ich jetzt mal, klare Oberfläche haben will, ist es natürlich schon viel, viel einfacher, wenn man das mal so ansprüht. Das ist dieses Porzellan-Rosé oder, ich muss gerade mal gucken, wie das heißt, die Farbe. Ja, Porzellan-Rosa. Finde ich eine wunderschöne Farbe zu dem Grün. Das ist so ein schönes Pendant zu diesem Rot-Gold, was da drauf ist. Also passt fantastisch. Und die sind jetzt auch die Glasfläschchen, die hier sind alle mit dem Rosa gesprüht. Dann oben einfach eine Schleife aus unserem Spitzenband gemacht. Und meistens dann noch mit diesen Blümchen, die wirklich aussehen wie Porzellan. Ich gehe jetzt mal gerade dahin, Sam, bleibt mal gerade mit der Kamera da, dass man das ein bisschen, Kommen die bei HSE oder nur bei uns? Nein, die kommen nur bei HSE. So, ich zeige das jetzt mal gerade hier, dass man so diese Blümchen hier noch mal ein bisschen sehen kann. Die Wassertransfers sind nur bei HSE, werden ab dem 4. Mai zum reduzierten Preis bei HSE angeboten. Das heißt, wir sind jetzt sehr früh, aber wir sind, man kann sich ja den Livestream auch hinterher ein paar Mal angucken. Das heißt, Sie haben jetzt die Möglichkeit, alles zu sehen. Sie können mir gerne auch Fragen stellen, wenn irgendetwas ist. Ich werde das jetzt ausführlich zeigen, wie man mit den Wassertransfers arbeitet, alle Sets ausführlich, und werde aber zusätzlich noch nächste Woche ein Anleitungsvideo, das bedeutet, dass wenn man die Sets jetzt irgendwann zu Hause hat, dass man sich jetzt keine 2 Stunden Livestream angucken muss, sondern dass man das schnell in einem Anleitungsvideo, also in Schnellformat, auch dann angucken kann, wie das funktioniert, falls man es bis dahin vergessen hat. Okay. Das war jetzt dieses, sage ich jetzt mal Kupfer, gehe ich mal von aus, dass es Kupfer genannt wird, also diese grünen Blumen. Bei HSE werden Sie ja die Motive sehen, dann können Sie das zurückverfolgen, welches Set das ist. So, das nächste Set, das hat es richtig in sich, und das hätte ich am liebsten gar nicht gezeigt, aber ich muss es jetzt zeigen, weil wir hier die Wassertransfers vorführen. Und zwar ist das passende Set zu unserem Papierset. Das bedeutet, wir haben ja das Papierset mit den Häusern und den Heißluftballonen, was ich ebenfalls am 13. Mai ausführlich zeigen werde. Und hier haben wir jetzt die passenden Watertransfers. Eine Frage. Ja? Unter die Sprühfarbe muss da eine Grundierung? Nein. Ich habe die Sprühfarbe auch auf Glas immer direkt drauf getan. Sie können aber, wenn Sie hundertprozentig sicher gehen wollen, dass es nicht abkratzbar ist, können Sie auch Bonding Primer drunter machen. Habe ich persönlich, muss ich aber sagen, nicht gemacht. Ich habe direkt drauf gesprüht. So, und jetzt kommen wir jetzt zurück zu diesem ganz besonderen Set. Dieses Set heißt bei HSE Regenbogen. Und zwar zeige ich Ihnen jetzt musst du mal gerade zu mir kommen, auch warum. Ich habe nämlich hier ein Layout eben gemacht, und das ist also auf unseren Art Panels einfach drauf gemacht. Hier natürlich sind alle Motive, dann noch ein paar Strasssteinchen. Aber ich muss Ihnen jetzt zeigen, warum das Regenbogen. So von vorne sichtbar sieht man ja kein Gold oder so etwas. Man hat nur so eine enorme Tiefenwirkung. Und zwar, wenn man jetzt hier, da sieht man es. Können Sie es hier sehen? Und zwar hat das einen ganz fantastischen Regenbogenglanz hier überall drin. Wenn ich das jetzt hier so ein bisschen gegen das Licht halte, dann sehen Sie das. Das heißt, alle Details leuchten je nachdem, wie das Licht drauf geht. Und auch unten die Häuser, gucken Sie sich die Häuser mal an, wie sensationell das aussieht, tun wirklich in Regenbogenfarben richtig schön leuchten. Geh wieder weiter weg, Sam, bitte, weil ich wollte auch zeigen, es ist ja nicht nur das hier, es sind selbst oben, ich weiß nicht, wie ich da hinkomme, da oben auch, sind selbst oben die Rosen, genau, da selbst diese Rosen hier, selbst die kleinsten, also jedes kleinste Detail hier leuchtet in diesem Set so richtig regenbogenmäßig. Wenn man so gerade davor steht, hat man nur so eine tolle Tiefenwirkung und denkt sich, das sieht so ganz anders aus wie all die anderen, weil das tiefer wirkt.
Und je nachdem, wie das Licht scheint, kommt das dann raus. Also das Set ist sensationell. Das ist also mein absoluter, sage ich jetzt mal, Must-Have, weil man natürlich damit auch solche Sachen gestalten kann. Das andere ist ja schön, sage ich jetzt mal, klassisch für Vasen, Dosen, Blumen etc. Hier haben Sie wirklich die Möglichkeit, sich auszutoben, was das Basteltechnische betrifft. Das bedeutet, hier können Sie wirklich Layouts noch machen und alles natürlich passend darauf abstimmen, wie jetzt das Papierset auch ist. Hier wieder in Verbindung mit einem Triptychon gemacht und natürlich unseren fantastischen Epoxy-Sticker, die werde ich Ihnen auch nachher nochmal ausführlich zeigen, die wir passend zu all diesen Sets haben. Sehr schön ist immer noch ein paar Strasssteinchen an diese ganz detaillierten Heißluftballone zu machen. Sie sind einfach nur toll. Hier, das Ganze habe ich so ein bisschen mehr mit Shabby Chic gemacht, an den Seiten mit dem flüssigen Walnusslasur drauf, die Häuser, die kleinen Oldtimer und oben auch nur mit der Trockenpinseltechnik. Also hier ist so dann kein Gold oder Silber oder so etwas mit verwendet worden. Hier sieht man das auch und auch hier habe ich wieder gesprüht und zwar ist dieses Beige, glaube ich, Wintergrau, genau, und Sam, wie heißt dieses Blaugrün? Esmerald oder wie? Emerald, ja. Das ist also auch eine Sprühfarbe von uns, so ein ganz, ganz hellblaugrün. Sehen Sie, kann man aber direkt entdecken. Frage. Aber jetzt nochmal hinter mir, das Bild, jetzt gehe ich nochmal zur Seite, das Bild, was hinter mir ist, wo die Farben also 100%ig passen, das ist jetzt wieder dieses 3-Farben-System und das nehme ich jetzt nochmal hier in die Hand, was es auch später als Set bei HSE gibt. Das ist dieses, Brille bitte, das ist das, wie heißt das? Patinagrün, Bisque und Kaninchengrau. Diese 3 Farben sind in Kombination mit Weiß auch hier hinten in dem Layout, also nicht nur mit den Siebdruckschablonen verarbeitet, sondern auch hier hinten auf diesem Layout. Damit werde ich gleich auch arbeiten. Vielleicht überlegen wir uns, ob wir damit was machen oder ob, ja, bin noch nicht ganz sicher. Das können Sie sich mal gleich überlegen, mit welchem der Sets ich gleich ein Layout gestalte. Denn dass wir das machen. So. Eine Frage, ja. Wann kommt das Triptychon? Das Triptychon kommt nächste Woche rein und behalten Sie es trotzdem im Kopf, weil da kommt jetzt gleich noch was dazu. So. Das dritte Set, also das ist das Set Regenbogen, was Sie jetzt sehen, mit diesen sensationellen Häusern. Da sind also die Häuser auch so in Reihe drauf in dem Set. Also ganz, ganz toll. Nicht nur einzeln, sondern richtig so als Bordüre für unten an eine Dose. Ich liebe das, allein weil das so detailliert ist. Diese Häuser sind ganz, ganz fein. Ach, hier habe ich das. Hier können Sie es nur im Hintergrund, also das ist jetzt so, dass es dieses wie die Reihe als Set gibt. Da werde ich Ihnen dann gleich, wenn ich die Sets zeige, noch mal was zu sagen. So, und jetzt sind wir bei auch etwas, wo man meiner Meinung nach kaum dran vorbei kann, weil diese Farben sind einfach wunderschön. Und das ist jetzt kombiniert mit dem Gold. Das heißt, das sind unsere Wassertransfers natürlich wieder in diesen Violetttönen. Hier habe ich mit jetzt muss ich direkt wieder gucken, wie das heißt. Jetzt habe ich, glaube ich, den falschen Deckel, aber du hast es drin, gell, diese Farbe. Sam, dieses Violett. Hier, Brombeer. Brombeer, genau. Das ist kein Brombeer. Brombeer ist das Rötlichere. Das Lila müssen wir, glaube ich, auch reintun. Das ist Blackberry. Doch, Brombeer. Das ist das. Nein, ich habe das mit Blau gemischt. Das ist das. Das ist Blackberry. Das wusste ich jetzt nicht. Blackberry mit Deep Ocean Blue. Und mit Deep Ocean Blue, genau. Ich habe das immer so ein bisschen mit Blau gemischt. Das kann man sehen. Das ist ein bisschen so hin und her. Ein bisschen heller mit Weiß und ein bisschen mit Blau an den Seiten. Weil die Blumen an sich sind ja auch dieses Violett und dann ist ein bisschen Blau dazu. Und da habe ich das immer miteinander gemischt. Eine Frage. Zeige ich auch mal gerade, eine Sekunde. Man muss das einfach mal sehen, wie toll das auch hinter Glas aussieht. Einfach traumhaft schön und ganz einfach und ich zeige Ihnen das auch gleich, wie das geht. Ja, also da kann man wirklich die schönsten Dinge machen. Kannst du hier unten auch drauf gehen? Oder soll ich den gerade hochheben? Geht das? Ja.
bin mich schon am Bücken. Bückst du dich? Ja. Nee, also diese Motive, hier haben wir extra mal so längliche Motive, ich zeige die Motive gleich ausführlich, dass man wirklich mal auch auf Flaschen, normale Flaschen arbeiten kann. Also das sieht toll aus. So, okay. Da wird zum Beispiel, da ist immer so, ja, ich muss immer sagen, dass ich gerne dieses Gemalte, also hier sieht man ja auf den Dosen und auch hinter Glas, dass ich so mit Schwämmchen gearbeitet habe, so ein bisschen Verlauf, dieses Gemalte gemacht habe. Aber wenn ich jetzt eine Glasflasche anmale, da mag ich es persönlich eigentlich lieber, wenn das glatt und ordentlich ist. Und deswegen sprühe ich da lieber. Und hier ist es überall diese Gläser mit Mattlack gesprüht. Das heißt, die sind haben nur diesen matten Effekt. Aber wenn ich Farbe habe, würde ich hier auch mit den Sprühfarben arbeiten. Da kann man jetzt zum Beispiel Weiß nehmen und dann immer noch ein bisschen Violett an den Seiten machen. Hier sieht man jetzt natürlich auch wieder unsere tollen Epoxy-Sticker, die man nachher später nochmal ausführlich. Und was ich zeige, was wir hier auch gemacht haben, ich habe hier mit dem Konturpaste Gold, habe ich noch ein bisschen die Rahmen nachgezogen. Und das, finde ich, sieht auch toll aus, also so dieses Ganze. Die Kugelkette, die hier überall außen rum ist, um diesen Schildern, dies ist einfach mit der Goldfarbe angesprüht. Dann hat man sie sofort Gold und diese Rahmen, die Sie um die Epoxy-Sticker sehen, kannst du mal zu mir kommen, Sam? Geht das? Das sind diese hellen Rahmen und wenn die angesprüht sind, ich kann es sehen, dann sehen die so aus. Das heißt also, da sieht man es direkt und hier sehen die dann so aus. Ja, genau, jetzt so sind sie angesprüht, da sieht man das. Und da passen die Epoxys perfekt. Jetzt lass mal das so, auch wenn meine Hände jetzt, man sieht, dass ich bis zum letzten Moment gearbeitet habe, so, lass es mal so nah. Denn jetzt, wenn wir so lange so nah sind, kann ich nämlich jetzt mal so nah zeigen, was es als sage ich jetzt mal, erstmal zeige ich ein bisschen mal gerade die einen Epoxy-Sticker, muss ich mal gerade, die sind sensationell, so, und die sind nämlich jetzt größer, ich habe mich sofort verliebt in die, ich zeige sie gleich nochmal, mich sofort in diese Epoxy-Stil verliebt, weil die einfach so fantastisch detailliert sind und die passen, jetzt lege ich sie mal gerade hin, weil so viele Hände habe ich nicht, wenn man die jetzt nimmt und gucken Sie sich das mal an, oder? Das ist doch, also ich weiß nicht, da kommt man nicht dran vorbei, das ist der absolute Wahnsinn. So, und jetzt gehen wir von den Epoxy-Stickern zu dem, was wir nämlich verlosen. Das Epoxy-Sticker-Set besteht aus 8 Bogen, sind 4 verschiedene Designs, jedes Design ist doppelt. Aber ich zeige Ihnen jetzt die Epoxy-Sticker, 3 davon in Verbindung mit unserem, was wir verlosen. Denn wir verlosen heute die 3 Sets Wassertransfers. Wir beginnen mit dem ersten Preis und das ist das Set Regenbogen. Das sind 8 dieser Bogen, die sehen hier so rum aus. Das ist auch das einzige Wassertransfer-Set, weil es Regenbogen ist, was man nicht von beiden Seiten sichtbar sind. Weil man sieht das hier auf der Rückseite, ist dieses Regenbogen so stark zu sehen. Die Vorderseite haben Sie ja jetzt gesehen. In dem Set, und jetzt können wir das gerade mal hier ausgepackt anzeigen, auch wenn man das jetzt, ich werde es für die Sendung, werde ich Sie aufbringen, aber Sie haben es ja jetzt im Grunde genommen gesehen. Sie bekommen zweimal die langen Häuser, zweimal die Rahmen, zweimal die großen Häuser. Moment, kannst ja noch mal auf der Rückseite zeigen, dann sieht man das besser. So. Dann bekommen Sie den großen Rahmen, die kleinen Ballone, die Oldtimer, nochmal die Rückseite, da sieht man es nochmal besser, ebenfalls zweimal. Dann diesen fantastischen Wahnsinnsballon und den daneben auch mit Schmetterlingen. Ich zeige nochmal die Rückseite, ebenfalls zweimal, das haben Sie ja jetzt schon gesehen. Und dann zum Schluss nochmal das große Haus mit Uhr, nochmal ein Oldtimer und nochmal einen kleinen. Also 8 Bogen ist dieses Set. So wird es bei HSE unter dem Namen Regenbogen verkauft. Wir verlosen das jetzt. Sie bekommen das als ersten Preis.
Und Sie bekommen, jetzt wieder nah an diese sensationellen Teile, bitte, nah hier dran, an diese wirklich hammer, wunderschönen Epoxy-Sticker. 2 Bogen bekommen Sie. Passend dazu wird es dann später auf Sendung auch die Reispapiere geben, wo fast die identischen Motive drauf sind. So, passen jetzt natürlich aber super auch hier zu dem. Zusätzlich bekommen Sie die beiden Schilder und das Triptychon. Das ist der erste Preis. So, jetzt kommt der zweite Preis. Da haben wir das violette Set mit Gold. Und habe ich das auch? Nee, das muss ich einmal auspacken. Dann sehen Sie direkt immer, wie es auch bei HSE kommt und parallel jetzt auch, wie wir das zu Ihnen geben. Das heißt, Sie bekommen zweimal den großen Rahmen, die kleinen Blumen, hier diese tollen Bücher. 1, 2. Dann diese länglichen Blumen, wie ich sagte, perfekt geeignet für, sag ich jetzt mal, auf Flaschen oder längliche Teile. Ich habe es auch viel auf die Teller gemacht oder hier so runde mit Schmetterlinge. 1, 2, weg, genau. Dann bekommen Sie, das ist ein anderer Rahmen, noch mit einem kleinen Rahmen, hier ein kleineres etwas mit Schmetterlingen. Und zum Schluss wirklich diese tollen Bordüren, die man wirklich rundherum um Dosen machen kann, um Flaschen, egal wie, also diese Bordüren ebenfalls zweimal. Zu diesem tollen Set kriegen Sie natürlich ebenfalls das Triptychon und natürlich auch diese 2 Schilder. Und jetzt zeige ich Ihnen auch noch die passenden Epoxy-Sticker dazu. Moment. So. Einmal wieder zurück und die sind auch zum Wegschmeißen, also die sind so der Wahnsinn. Ich liebe die, wenn ich das hier mit der Vase und diese tollen Blüten, also und dann auch hier jeweils mit dem Buch drunter oder hier, die sind einfach nur ein Traum. Auch hier wieder 2 Bogen, diese Epoxy-Sticker, beide Schilder, Wassertransfers plus Triptychon. Zweiter Preis. So. Dritter Preis, wie soll es auch dann anders sein? Ebenfalls wieder die Schilder, ebenfalls wieder das Triptychon und jetzt kommt das Grün mit Kupfer dran. Und das machen wir auch auf, dass man das mal komplett sehen kann, wie das aussieht. Und da haben wir schöne, sag ich jetzt, ist eigentlich die Größe, die man immer braucht. Und natürlich mit diesem tollen Rot, Gold oder Kupfer, wie immer man das nennen will, diese Rahmen wirklich ganz, ganz fein detailliert. 2 dieser Bogen. Roségold, gut, Roségold, dankeschön. Roségold. Heißt das doch bei HSE so? Okay, ja. Danke sehr. Roségold. So, dann haben wir diese beiden Damen mit den Schmetterlingen, jeweils 2-mal. Das ist falsch rum. Dann haben wir nochmal diese so Mittelgröße Blumen und dann nochmal das ganz große. Also wirklich für so ein schönes Tablett oder so oder je nachdem, weil man ja auch 2 hat, auch auf dem Möbelstück, ist das wirklich ganz, ganz toll. So, und dazu gibt es natürlich ebenfalls unsere Epoxy-Sticker und da hatten wir ja eben schon einen gesehen. Oder den überhaupt gesehen, aber den zeigen wir jetzt noch einmal. Sam, haben wir eigentlich auch noch den 4. Epoxy-Sticker, der zu den Schrumpfbanderolen passt? Haben wir schon, aber dafür müsste ich wieder aufstehen und hochgehen. Schaffst du das? Nee, Nee? nicht. Dann zeigen wir das nächste Mal, wenn wir die Nächste Woche Schrumpfbanderolen kann es sein, zeigen. So, okay, das ist jetzt sind jetzt die passenden 2 Epoxybögen, wo wir eben ja schon gesehen haben, zu unserem Wassertransfer. Also 3. Preis, Wassertransfer in Roségold, 2 Bogen, natürlich die 2 Schilder und das Triptychon. So, jetzt haben Sie die Epoxys fast alle gesehen, jetzt haben Sie die Wassertransfers alle gesehen, wissen, was auf Sie zukommt. Jetzt tue ich das mal gerade hier zur Seite weg. Na, das war nicht so gut, egal, lass mal liegen. Passiert nichts mit. Jetzt fangen wir an zu basteln. Oder müssen wir noch was zeigen hier? Hast du den einen Tisch noch, musst du den noch zeigen, hier links? Haben wir alles? So.
Womit fangen wir an? Fangen wir an mit den Tipps. Mit den Tipps oder Tricks. Gell? So, jetzt tue ich das mal hier hoch. Ich merke, du hast dir wahnsinnig viel Gedanken gemacht. Ja. Also, ja, ich habe ein bisschen vorbereitet. Allerdings, hier scheint es tatsächlich so kalt zu sein. Das ist noch gar nicht ganz trocken. Ja, dann gib mir trocken. Weder das eine noch das andere. Dann fange ich mit einem Layout an. Und zwar geht es natürlich bei uns darum, dass jeder von, dass jeder von Ihnen mit den Wassertransfers klarkommt. Und der Sam sagt, dass doch einige von Ihnen bei uns angerufen haben und gesagt haben, auf Glas, das kriege ich nicht hin, das kriege ich nicht hin. Dann ist der Sam losgegangen und hat ausprobiert. Und zwar hat er alle unsere Lacke ausprobiert. Und was extrem die ganze Sache vereinfacht, sind diese 2 Lacke. Und es kommt noch was. Das sind einmal der Mattlack, der Glanzlack und man glaubt es nicht, das Pigmentfix. Das bedeutet, möchten Sie ein klares Glas, irgendein Konservenglas oder so mit den Wassertransfers machen, haben Sie jetzt die Möglichkeit, das matt anzusprühen vorher und dann das Wassertransfer drauf zu tun und dann geht das ganz leicht. Ich mache das gleich, die 2 Gläser hat ja der Sam gerade mitgenommen, die hatte ich vorbereitet, die müssen natürlich trocknen. Wir haben all diese angesprühten Flaschen, die Sie eben gesehen haben, die ja alle angesprüht waren, haben wir zum Beispiel nochmal mit dem Glanzlack angesprüht. Und dann geht das rucki-zucki. Dann haben Sie so leicht und immer 100%, da ist nichts verzogen, da ist nichts kaputt. Das erleichtert es Ihnen wirklich enorm, das Ganze richtig zu machen, also ohne dass diese Wassertransfers irgendwo hängen bleiben oder sich verziehen oder sonst etwas. Eine Frage. Ja. Kann man mit diesem Lack auch Gips lackieren? Warum nicht? Warum nicht? Ja, klar. Natürlich. Klar. Das Ding ist, dass wir ausschließlich oder meistens mit Chalky-Farben arbeiten. Diese Deco-Soft-Farben sind alles Chalky-Farben. Und Chalky-Farben, ist klar, sind Kreidefarben. Und auf Kreide hält vieles, was klebt, nicht so gut. Das heißt, also der Kleber muss da richtig schon gut rein können, damit das gut hält. Und daher kommen auch manche Probleme. Das haben wir auch mit den Transfermotiven. Also ich hatte schon Goldtransfers, die habe ich partout nicht auf diese Chalky-Farben draufgekriegt. Das war immer darauf an, wie viel da drauf war. Und dementsprechend haben wir uns überlegt, was können wir machen, dass wir weiter mit den Chalky-Farben arbeiten können, aber gleichzeitig diesen Effekt der Kreide wegbekommen, dass es also alles gut klebt. Und dann haben wir gesagt, lackieren wir mal. Dann haben wir mit Decoupage-Kleber lackiert, das funktioniert nicht. Auch der Deco-Soft-Kleber, der matte Deco-Soft-Lack funktioniert nicht. Braucht man nicht machen, geht gar nicht, weil jetzt hat so eine Wachsschicht, geht nicht. Was wirklich 100%ig super funktioniert, sind diese beiden Lacke und Pigmentfix, und zwar Pigmentfix pur. Und wir haben jetzt auf diese ganzen Teller, und das machen wir jetzt hier, auf diese ganzen Teller einfach von der Rückseite, wo ich das Motiv drauf haben wollte, haben wir mit Pigmentfix angemalt. Das ist klar, das sieht man kaum. Und dann können Sie problemlos auf das Glas genauso mit den Watertransfers arbeiten, wie man auch auf, sage ich jetzt mal, auf eine Dose oder so arbeitet. Also es ist nicht wieder dieses trocknen lassen, warten, dann wieder nass machen, sondern Sie können genau da so weiterarbeiten. Wenn Sie einfach mit dem Pigmentfix vorher das Glas anmalen. Und das machen wir jetzt. Einfach um Ihnen das zu zeigen, damit beginnen wir mal und dann können wir einfach, ich brauche einen sauberen Pinsel hier. So. Und das Schöne an dem Pigmentfix ist, dass das auch wirklich fast komplett, also man sieht es kaum, komplett klar abtrocknet. Und dann hat es natürlich diesen Vorteil, dass dadurch natürlich das Gold und diese Metallic-Farben fantastisch durchkommen und man wunderbar halt auch noch sieht. Also jetzt habe ich so eine schöne, dünne Schicht komplett mit dem Pigmentfix hier auf das Glas aufgebracht. Ich werde das jetzt mit dem Föhn schneller, sage ich jetzt mal, ein bisschen
Eine Frage. beschleunigen. Ja. Geht auch ein Varnish-Lack? Nein, wir haben wirklich, ich kann jetzt nur sagen, wir haben wirklich alle Lacke, die wir hier jemals angeboten haben, haben wir der Reihe nach ausprobiert, was man so machen kann. Und was wirklich funktioniert sind die 2 Sprühlacke. Und nee, lass mich das gerade so machen, dann kann ich weiterarbeiten. Das sind, aber du kannst ausmalen, ich glühe. Das heißt, wir haben alle Lacke durchprobiert und das ist wirklich das, wo man wirklich sagen kann, das funktioniert 100%. Ist die Haftung am besten. Genau, der Mattlack, der Glanzlack und auch hier Pigmentfix. Das bedeutet natürlich auch, wenn Sie jetzt nicht nur sprühen, sondern wenn Sie mit Decosoft-Farben anmalen und Sie sind sich unsicher, also ich habe das ja immer direkt auf die Farben gemacht, aber Sie sind sich unsicher oder bei Ihnen funktioniert das nicht so gut oder so, dann lackieren Sie und Sie werden merken, wie viel leichter, wie viel schneller das geht, wenn Sie lackiert haben. Wir haben ja jetzt diesmal auf all diesen Bögen auch ganz viele kleine Motive. Das heißt, wir haben ja diese vielen kleinen Schmetterlinge überall drauf. Das ist für jeden von Ihnen wirklich, dass Sie mal einen Schmetterling erstmal, damit Sie dieses Gefühl dafür bekommen, wie man das macht. Wenn Sie das Gefühl mal haben, dann ist das wirklich absolut leicht, damit zu arbeiten. Und ich habe ja, wie man auch sieht auf diesen Layers, ich habe hier übereinander gearbeitet. Wenn man hinten zum Beispiel diese kleinen Röschen anguckt, da habe ich ja diese Röschen einfach übereinander drauf geklebt. Also das geht wirklich ganz, ganz einfach. So, eine Frage. Jetzt sieht man das kaum. Jetzt einmal gerade zeigen, wie das Pigmentfix hier auf dem Glas, also das ist fast nicht zu sehen, gell? Dass da überhaupt jetzt etwas drauf ist. Da ist jetzt das Pigmentfix drauf. Okay? Ja, ich höre. Der Pinsel, war der vorhin feucht, nass oder trocken? Nee, der war nass, aber ich arbeite grundsätzlich, wenn ich das aus dem Wasser raushole, gehe ich mit dem Pinsel immer erst über so ein Tuch und dann gebe ich das. Also das sollte nicht, da muss ich ein bisschen noch trocknen, es sollte nicht wässrig sein, sondern nehmen Sie, wenn Sie das können, nehmen Sie einen trockenen Pinsel zu Hause. Damit Sie das Pigmentfix nicht auch noch verdünnen. Jetzt muss ich mal gerade gucken, wo hier... Da an den Rand gehe ich ja eh nicht. So. Es wird immer wieder gefragt, wo die Eike ist. Die Ja, fehlt uns leider noch ein so, wenig. jetzt dazu der Eike. Ich möchte das jetzt nicht ganz ausführlich sagen. Ich muss nur sagen, die Eike ist sehr schwer krank. Es tut uns ganz, ganz schrecklich leid. Und es wird eine ganze Weile noch dauern, bis die Eike wiederkommen wird. Also wir sind alle wirklich im Herzen bei ihr und wünschen ihr alles Gute. Und das möchte ich nur Ihnen als Kunden sagen, dass sie leider wirklich sehr schwer krank ist. Und es wird eine ganze Weile dauern, bis sie wieder bei uns sein wird. Leider. Es tut uns wirklich es ist nicht schön. So. Und jetzt gehe ich mal davon aus, dass das trocken ist. Jetzt überlegen wir uns mal, was wir da drauf tun. Sollen wir das Violett nehmen oder wir könnten nehmen wir doch mal zweimal Violett, oder? Einmal so und einmal so können wir das doch machen. Oder so seitlich über die Rundung. Irgendwas machen wir jetzt da. So. Also wer jetzt noch nie damit gearbeitet hat, schneiden Sie, da ist ja so eine kleine Folie drauf, schneiden Sie das komplett grob aus. Also Sie müssen, so, jetzt überlege ich mal, wie wir das machen. Wir könnten jetzt, hier die Rückseite ist immer toll bedruckt, da haben wir auch schon viele Kunden, die also gute Ideen damit haben, die haben das Ganze noch kopiert oder auch noch benutzt. Also das kann man auch benutzen, wenn man möchte, also für die tolle Ideen, was es da gibt. Jetzt muss man mal schauen, ob man das vielleicht, ich würde es tatsächlich hier so einmal um die Rundung machen. Dann kann man das auch gut zeigen, dass das gut funktioniert. Da schneide ich den Schmetterling mal gerade ab. Und dass es also gut funktioniert, auch um Rundungen zu arbeiten. Und sollen wir das mal so machen? So? Ich glaube, das sieht ganz gut aus, oder? Ja. Ja, so. Und
was mir auch aufgefallen ist, Sie kennen ja mich, dass ich so eine Huschi-Huschi-Frau bin. Hier macht es wirklich Sinn, es nicht Huschi-Huschi zu machen. Was ich jetzt hier habe, ist ein Schwamm, einen feuchten Schwamm. Den mache ich nachher auch noch ein bisschen nasser. Ich nehme jetzt, muss irgendwie, das ist ein bisschen weiter weggehen. Moment, wo ist denn die? Ich kann reinkommen. Hier. Ja, kannst du rein, weil das Ich ist komm immer nur die Hälfte drin. So, gucken ja, Sie mal. Genau. So, das heißt, ich nehme jetzt die Trägerfolie ab und habe jetzt hier eine Sprühflasche und werde jetzt das so benebeln. Das heißt, ich sprühe im Grunde genommen in die Luft und habe jetzt so einen ganz leichten Wasserfilm hier drauf. Wenn Sie, vielleicht kann man das jetzt ein bisschen gegen das Licht, ja genau, kann man das sehen, dass jetzt hier so ein paar Wassertropfen sind. Gell? So ein bisschen, nicht zu viel, sondern das ist ganz leicht benebelt, sage ich jetzt mal. So, Eine Frage. Sekunde bitte. Parallel dazu mache ich jetzt den Schwamm nass. Und weil das Papier dahinter ist ja noch trocken und werde das jetzt hier ansetzen, hier unten so. Und werde jetzt mit dem nassen Schwamm das hier von oben drauf tupfen. Das heißt, ich benetze das jetzt und biege mehr oder weniger dieses Papier, ohne es dabei zu verschieben, um diese Rundung auf diesem Glas. Jetzt darfst du gerne fragen. Ist das Pigment fix nur für Glas oder kann man das auch auf Farben streichen? Können Sie auch auf Farben streichen. Das ist jetzt für uns wie eine Art Lack, das wir jetzt benutzen, um diesen gleichen Effekt, wie wenn wir den Sprühlack nehmen, um den gleichen Effekt zu bekommen. So. Noch kurz eine Frage. Ja? Kann man nach dem Aufbringen von Transfer das Glas mit Mattlack besprühen? Ja, können Sie. Ja. Aber da Nein, macht nicht, es nicht nach dem dann- Aufbringen. Nach dem Aufbringen können Sie nicht direkt da drauf sprühen. Ich habe es gemacht. Es ging. Wo wir sagten, das geht nicht, ging. Ich habe es gemacht. Aber wenn man auf jeden Fall zu dick, wir hatten schon welche, die krakeliert sind. dann. Die sind halt krakeliert, aber da wussten wir nicht, warum das dann wirklich krakeliert ist. Aber ich habe es gemacht. Also ich habe es gemacht, ich habe es auch eben mit Klarlack gemacht, wo ich dann drüber gegangen bin. Dann vielleicht dünne Schichten. Dünne Schicht, ja, Also dünne ich habe auf Schicht, jeden ja. Fall, wo ich es gemacht habe, eine dicke Schicht gemacht. Und das hat krakeliert. Okay, also wenn man jetzt, sie will bestimmt dann alles matt haben, gell? Darum wird es wohl gehen. Dann würde ich Ihnen, wenn man alles matt haben möchte, dann würde ich empfehlen mit dem, wie heißt nochmal unser Lack, Soft Touch, gell? Mit unserem Soft Touch Lack zu arbeiten, oder? Aber man kann ja vorher mit den Mattlack gehen. Ja, Wo man die Motive danach drauf tut, ist der Lack nicht mehr matt. Genau, vorher kann man das, ja. Das haben wir ja auch schon gemacht. Das hat auch eine tolle Wirkung. So, jetzt sieht man ja, dass ich jetzt hier jetzt mache ich nochmal beides ein bisschen mehr nass. So, und jetzt hat man ja einen riesen Vorteil. Man sollte, Sie sehen, dass ich jetzt für meine Verhältnisse langsam arbeite, weil man sollte dem Ganzen wirklich ein bisschen Zeit geben. So, und jetzt hat man ja einen riesen Vorteil, und zwar, dass man das von dieser Seite hier sieht. Und jetzt gucke ich, und man sieht, dass es einwandfrei funktioniert. Sehen Sie das? Ich ziehe das jetzt einfach ab hier. Und es ist perfekt, da ist nichts verzogen, gar nichts. Und jetzt gucke ich Kannst du ein das. bisschen nach vorne kippen, dann kann ich das vielleicht in meine Kamera. Geht das bei dir? Ich weiß jetzt nicht, wie. Ja, ich kann es ja sehen. Kannst du so abziehen? Ach so, zum Abziehen. Ja, ja. Moment, gedacht, ich da muss komm gucken, ich darf da jetzt nicht drauf. Ich weiß jetzt gar nicht, ob das jetzt nass genug ist. Ja. Wie soll ich es halten? So. So? Geht das? Ja. Sieht ganz toll aus. Gut, dann hat man es gesehen. Also, Sie sehen, wie einfach das ist. Was ich jetzt immer gemacht habe, jetzt hat man das so, was ich jetzt dann immer gemacht habe, Moment, jetzt muss ich das gerade mal wegschmeißen hier, dass ich, wenn es so ein bisschen nass war, dass ich jetzt ein bisschen mit so einer Tesa-Rolle noch hier so drüber gegangen bin. Und ich muss das jetzt gleich auch noch mal hochheben, um Ihnen zu zeigen, da ist überhaupt keine Luftblase. Da ist wirklich gar nichts drin. Da ist, wie zeige ich das denn am besten?
Ja. Irgendwie müsste man hier weiß haben. Soll man das ein bisschen hochheben? Moment. Ja, oder? Genau, jetzt sieht man das. Gell? So, jetzt. Eine Frage. Ja? Mit welchem Lack gehe ich zum Schluss über die Transfers darüber, damit ich sie abwaschen kann? Moment. Wenn jetzt das jemand so haben möchte, ohne, sage ich jetzt mal, ohne dass es soll transparent bleiben. Ist das richtig oder Farbe? Normalerweise mache ich hier immer Farbe drauf und dann wird er ganz normal lackiert. Also ich würde jetzt persönlich hier gar keinen Lack mehr drüber machen, aber man kann natürlich jetzt mit allen Wasserlacken arbeiten, Pouring Glaze, aber Sie werden das Pouring Glaze ja hier auf dem Glas sehen, das ist ja dann nicht ganz transparent. Wenn man es so transparent haben will, ohne eine Farbe, dann würde ich immer mit dem Mattlack arbeiten. Vorher mit dem Mattlack ansprühen, dann die Dinger drauf und dann müssten Sie eigentlich gar nicht lackieren, denn wir haben das also feucht abwaschen, können Sie die alle. Da passiert nichts. Also das ist überhaupt kein Problem, das hält. Also wenn Sie es runter haben wollen, dann müssen Sie schon richtig schrubben. Das geht nicht so einfach. So, das lassen wir jetzt trocknen, das malen wir gleich an, das lassen wir jetzt trocknen. Das war jetzt nur mal, dass Sie sehen, wie man das hinter Glas arbeitet. Transparent tun wir aber gleich anmalen. Eine Frage. Ja. Kann man die Transfers auch auf Keilrahmen anbringen? Ja, ja klar, warum nicht? Das ist ja immer, Keilrahmen können Sie auch eine Farbe drauf machen. Ich gehe mal davon aus, dass Sie mit irgendwelchen Farben arbeiten. Dann können Sie, wenn Sie mit Acrylfarben arbeiten, können Sie die Transfers direkt drauf geben. Ob Sie jetzt so ein Layout, wie ich das hier hinten auf diesen Art Panels machen oder ob Sie das auf einer Leinwand machen, da ist ja kein Unterschied. Und Moment, jetzt hole ich noch mal gerade etwas, dann sieht man das auch noch sehr gut, weil die Watertransfers sich auch unheimlich einer Struktur, sage ich jetzt mal, angleichen. Hier zum Beispiel auf diesem Deckel habe ich vorher gestupft. Und wenn man den jetzt mal so ganz genau anguckt, sehen Sie, wie grob, wie grob der ist. Der hat eine richtige Struktur, richtig. Ich gehe mal da drüber, dann hört man das Kratzen. Da ist richtig wie eine Sandstruktur. Das bedeutet, die Wassertransfers tun sich natürlich auch dieser groben Struktur, das bedeutet, wenn Sie zum Beispiel eine grobe Leinwand haben oder, keine Ahnung, irgendeine andere Struktur haben, das Glei tut sich dieser Struktur komplett sage ich jetzt mal, anschmiegen. Haben Sie also überhaupt kein Problem mit, das geht genau da drauf, egal ob Sie jetzt eine glatte Unterfläche haben oder auch so eine grobe Struktur. Das bedeutet natürlich auch, auf krakelierten Untergründen könnten Sie diese Watertransfers aufbringen. Eine Frage. Ja. Das Transfer soll auf Porzellan, nicht auf Glas. Wie schütze ich es dann? Gar nicht. Einfach so lassen. Einfach so lassen. Also die sind sehr haltbar. Sie sind nicht spülmaschinenfest. Aber Sie können, also Sie können normales fließendes Wasser drüber, natürlich nicht kochend heiß und auch nicht schrubben. Aber wenn es einfach nur dieses mal abwaschen, wenn es verstaubt ist oder so, das ist überhaupt kein Problem. Das hält. Das geht alles. Eigentlich müsste man mich viel mehr filmen, wenn ich arbeite. Wir haben das mit den Siebdruckschablonen gemacht, jetzt extra mal auf Instagram, dass Sie mal sehen, dass ich mit diesen Dingen nicht sehr vorsichtig umgehe, auch mit unseren Siebdruckschablonen nicht. Ich bürste die mit der Nagelbürste und habe die 50 Mal mindestens da benutzt und die gehen immer wieder. Das heißt also fließend Wasser rein und genau das Gleiche machen wir ja mit diesen Teilen auch. Also wir sind auch mit dem nicht ganz, sage ich jetzt mal, vorsichtig. Unsere Sachen müssen abgewaschen werden. Und der Vorteil ist ja auch, wenn ich so ein Layout mache und ich mache Farbe darüber, dann kann ich auch, das machen wir gleich, dann kann ich auch einen feuchten Lappen nehmen und kann über die Wassertransfers, wo die Farbe ist, gehen und die Farbe wieder wegwischen. Da geht das Wassertransfer nicht ab, das bleibt drauf. Das ist also recht, wie soll man sagen, recht robust. Robust, ja, genau. So, jetzt Eine kurze Frage Ja. an Sam. Wann kommen die blauen Papierblumen? Das sind die blauen Papierblumen, was zur Papierset passt, sind im Shop. Da hast du Das eine, sind diese hier. die du hochhalten kannst. Das sind diese hier. Die sind jetzt im Shop drin und die passen genau zu dem
Ich gehe mal nach hinten. Zu dem Papierset. Letztes Mal haben wir das Papierset ja gezeigt und da sind die jetzt sind sie drin. Das sind genau die passenden. Aber es ist auch noch eine ganze Ladung Blumen unterwegs. Ja, jetzt sieht man das schön mit dem Metallic, gell? Ah, zeig doch mal das Bild von unten, bitte. Ja, ist der Wahnsinn, oder? Bin ich ganz verliebt da drin. So, genug. Jetzt, das hier ist jetzt das normale Glas. Und das habe ich jetzt mit dem Mattlack, da steht also klar Mattlack angesprüht. Ja? Und das ist für mich jetzt diese Lösung, wenn ich jetzt nicht mit dem Pigmentfix arbeiten möchte, wenn ich diesen Effekt haben möchte und dann, sage ich jetzt mal, hier etwas drauf tun möchte an Wassertransfers. So, was machen wir jetzt? Sollen wir jetzt einmal von denen hier, jetzt machen wir hier, das passt doch hier drauf, oder? Mal eine ganz andere Frage. Ja. Kommen mal wieder Stanzschablonen? Nein, erstmal nicht. Erstmal nicht, weil da gibt es doch eine Unmenge auf dem Markt. Vielleicht irgendwann mal wieder, aber erstmal nicht. Also mit den Stanzschablonen und auch mit den mit Stempel haben wir uns mehr oder weniger komplett zurückgezogen, weil da gibt es so viel auf dem Markt. Da halten wir uns erstmal ein bisschen frei. So, hier habe ich jetzt wieder so benebelt und das ist jetzt wieder so ein Glas. Jetzt mache ich das Gleiche. Jetzt kann ich das überhaupt nicht, doch so rum geht das. Schmetterling nach oben, so, rund. Jetzt halte ich das hier und jetzt mache ich genau das Gleiche wieder. Das heißt, ich gehe mit diesem Schwamm, stupfe mit diesem nassen Schwamm hier drüber. Das ist übrigens ein echter, brauchen Sie aber nicht. Ich habe den nur, weil man damit so schön diese Farbe blenden kann. Wenn man jetzt so Farbverläufe, ich habe hier noch ein paar noch nicht fertiger Teller, die ich gemacht habe für die Sendung, die kann ich gleich noch mal zeigen. Und da kann man halt einfach die so ganz, ganz feine Farbverläufe, bekommt man einfach mit diesen echten Schwämmen besser hin. Jetzt mache ich noch ein bisschen. Kurze Frage zum Ja. Transfers. Halten die auf Leinenstoff? Nein, die halten nicht auf Stoff. Also glaube ich auch nicht, Grundsätzlich wenn ich halten ganz die nicht ehrlich auf Stoff. bin. Glaube ich auch nicht. So, das lassen wir jetzt mal gerade hier, bevor wir das abziehen. Dann werde ich mal gerade zeigen, wovon ich geredet habe. Hier haben wir noch, bin ich noch nicht fertig, weil ich noch, habe noch das Rotgold. Also wir haben all diese mit diesem Rotgold versehenen Teller haben wir immer mit diesem Metallpigment Rotgold gemacht, weil das ist genau, das sieht zwar hier etwas roter aus, ist aber genau passende Farbe. Und wenn man jetzt habe ich das schon weiß? Ja, habe ich schon weiß. Aber die sind halt so mit einem Schwamm hinten so ein bisschen in Verlauftechnik gemacht, die alle, und das sieht halt einfach nur toll aus. Hier werden wir auch noch mal gucken. Und das ist jetzt einfach Gesso, also weißes Gesso. Und Sam, wie heißt die andere Farbe? Natural Rose. Natural Rose heißt die. Ist das richtig? Natürliche Rose. Ja, Natural Rose, das ist diese Farbe. Naturrose. Genau, so. Wieder zurück, wieder weg. Noch kurze Frage Und zum jetzt Transfer. kann man das abziehen, ja? Muss zwingend Lack unter die Transfers? Nein, wir haben das ja vorher auch ohne. Aber wir haben halt ganz viele Anrufe gehabt und dann haben wir halt gemerkt, dass viele Leute so leichte Probleme hatten. Und dann haben wir gesagt, wir suchen etwas, wo man sagen kann, so, das ist absolut problemfrei, wenn Sie das so machen. Und wenn wir ganz ehrlich sind, hatten wir auch direkt Wir auf haben mit Glas Glas, ich habe mit Probleme. Glas enorme Genau. Probleme gehabt. Mit Glas, Wahnsinn. Und jetzt, sieht man ja, wenn man das mit dem Mattlack macht, wenn man das mit dem Glanzlack macht, wenn man das mit Pigmentfix macht, hat man keine Probleme, man muss es nicht trocknen, man kann direkt weiterarbeiten. Hier sieht man das ja jetzt auch wieder. Und das ist jetzt mit diesem, wirklich mit diesem tollen Regenbogenlack.
und ist jetzt matt da drauf, sieht toll aus, kann man jetzt weiter dekorieren. Sobald unsere Blumen kommen, diese ausgestanzten Blumen, oder wenn man es zu dem Papierset anpasst, kann man das einfach weiter dekorieren. Also es ist ganz, ganz einfach, aber hier braucht jetzt kein Lack mehr drauf. Jetzt lassen Sie es einfach trocknen. Ich bin immer noch ein Fan eher vom Wegziehen als vom Abziehen, weil durch dieses Wegwischen haben Sie keine Blasen. Und wenn Sie doch mal irgendwo eine Blase haben, jetzt habe ich hier keine, aber ich kann es Ihnen zeigen, dann nehmen Sie dieses Papier, da ist so wie so eine Schmiere drauf, sage ich jetzt mal. Wenn Sie irgendwo dann gehen Sie mit dem Papier, weil das halt dieses Schmierige hat, und dann können Sie diese Blasen, wenn irgendwo eine wäre, einfach so wegwischen, ohne dass an diesem, sag ich jetzt mal, an diesem Transfer irgendetwas passiert. Weil dieses Zeug, was hier drauf ist, das lässt das halt so toll, dass man hier so drüber wischen kann, ohne dass man es verzieht oder wegwischen kann. Ja, wenn Sie mal eine Blase oder so etwas haben. Du guckst mich an, ist wieder eine Frage? Ich hätte wieder eine Frage. Könnte man das Glas auch vorher mit Satinierpaste bearbeiten? Ja, ich glaube, dass das ganz toll wäre. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe es mir gespart und habe irgendeine Möglichkeit gesucht, die schneller geht. Natürlich, mit Satinierpaste wäre das bestimmt der Wahnsinn. Weil es ja dann viel mehr satiniert ist, viel matter ist. Das ist bestimmt ganz toll. So, jetzt machen wir das. Würden die Transfers auch auf einer dunklen Flasche gut rauskommen? Nein. Also grundsätzlich, was man ja sieht, diese Transfers sind sehr transparent. Also die sind ja, deswegen habe ich auch, wenn ich so male, achte ich immer darauf, dass ich entweder eine helle Farbe habe oder dass ich so einen Farbverlauf mache, wo wirklich hinter den Transfers eine Art Weiß oder sowas ist. Weil die sind wirklich extrem transparent und nehmen die Unterfarbe an. Das heißt, wenn ich jetzt ein dunkelblau habe, dann wäre das hier in der Mitte nimmer weiß, dann wäre das blau. Also das würde das Ganze anders aussehen lassen. Und schwarz ginge, glaube ich, gar nicht. Also da sollte man wirklich im hellen Bereich bleiben, weil die doch sehr, sehr transparent sind. Dafür haben Sie natürlich den Wahnsinnsvorteil, dass Sie toll eine Kerze dahinter drauf tun können, gell? Und es scheint durch. Gell? Das sieht fantastisch aus. So. Frage, ja. Die ausgestanzten Blumen, wird es die im Shop geben oder nur bei HSE? Nein, die wird es auch nur bei HSE geben. Jetzt kann ich hier malen. Die wird es auch nur bei HSE geben, und ich habe jetzt hier, ich wollte eigentlich gleich, wenn ich ein bisschen was mache, wollte ich damit arbeiten. Das heißt, ich habe hier jetzt ein paar, die habe ich schon vorbereitet, und da sieht man die sind wirklich ganz toll. Sind fantastisch, sehen die aus, und die haben diesen Wahnsinnsglanz, also man sieht es ja auch hier im Hintergrund, die haben diesen Wahnsinnsglanz, wir haben sie in allen möglichen Variationen, in ganz kleinen, in diesen Farben, unterschiedlichste Blätter, Schmetterlinge etc., alles ist da, aber die zeige ich später ausführlich. Aber da sind auch zum Beispiel die kleinen violetten Blumen dabei. Man kann sie passend hierzu kombinieren, man kann sie passend, egal zu was kombinieren, die passen wirklich zu allem. Okay, jetzt muss ich hier mal gucken, hier sind ein paar Bläschen sind hier drin, muss ich mal gerade ein bisschen... Ja, so man kann, wenn das zu trocken ist, um die rauszudrücken, man kann mit einer Nadel ein paar kleine Löcher aber und dann, ich sag's ja nur, wenn größere Löcher sind, größere Bläschen sind. Aber einfach jetzt, eine Nadel, ganz klein Loch. Und jetzt dann hat das, ja guck mal Sam, aber jetzt hat das diese Zwischentrocken, ist noch nicht ganz trocken, aber es hat diese Zwischentrocken, dass ich einfach da drüber reiben kann und die rausreiben kann. Ich reibe die gerade alle raus hier einfach. Eben da habe ich gar nicht dran gedacht, dass es noch nicht trocken war, habe ich direkt angemalt. Ging auch. So, jetzt sind sie raus. Jetzt tun wir das erstmal wieder weg. Jetzt würde ich sagen, kann ich schon malen? Ich male einfach. Wo ist mein Gesso? So, und da habe ich jetzt das Gesso. Tja. Sam, wenn ich das jetzt hier mache, würdest du mir den Schwamm gleich wieder trocknen? Weil ich bräuchte den jetzt, den nicht trocknen, sauber machen. Würdest du das machen? Gut, weil ich brauche den danach direkt wieder.
für... Ich habe eh gleich Pause. Ja, oder ich mache es halt. Ich kann es auch mit denen machen, nur da sind die Übergänge nicht so Nein, schön. mach mit den anderen, komm. Ja, ich mag die Übergänge Soll ja einfach bei schön dem anderen aussehen. viel schöner. So, Soll ja auch mal schön aussehen. wo ist denn das Blau? Ich habe das Blau doch auch hier, meine ich. Nein, habe ich Große, nicht, kleine Variante von. aber ist nicht schlimm. Dann machen wir das ohne das Blau. So, also ich mache das gerne, dass ich das halt hier dann... Hast du ein Maßband für den Teller? Die müsste 35 cm sein, oder? Ich habe hier gleich ein Dings. Eine Sekunde. Lass mich gerade einmal malen, dann... ja, ich habe hier ein Zentimetermaß. Der ist 35 mal 17. Ja, 17, 17 mal ja. 35. Ja. So, und diese Schwämmchen sind halt von ihrem, ja, von dieser Konsistenz, sind die viel, viel feiner. Dadurch bekommt man halt viel feinere Übergänge von den Farben her. Also sage ich jetzt mal, die Kunstschwämme. Deswegen mag ich das total gern, mit denen zu arbeiten. Mit welcher Farbe arbeitest du da gerade? Brombeer, das, wo wir eben überlegt haben, ob es das ist Brombeer. Gesso und Brombeer. Ja, jetzt habe ich allerdings kein Blau dazu getan. Bei den meisten Sachen, wo ich diese Dosen angemalt habe, habe ich dieses Deep Ocean Blue noch dazu getan. Hier ist jetzt nur das Brombeere mit Weiß und jetzt auch ganz einfach einmal ganz leicht hier außen rum. Das lassen wir jetzt noch mal trocknen. Ich hebe es mal gerade hoch. Sam, kannst du mir den, der geht ganz leicht auszuwaschen. Traust du mir das deswegen zu? Ja, danke schön. So, jetzt heben wir das mal gerade hoch. Ja, oder machen wir mal so. Also ich mag diese feinen, leichten Übergänge. Es sieht einfach nur wunderschön aus. Jetzt lassen wir das schön trocknen und dann machen wir da nochmal eine Lage Weiß dahinter, weil es ist ja jetzt nicht dicht und dann wird einfach das Gold. Aber jetzt kann man auch schon sehr schön sehen, wie toll, trotz des Pigmentfixes, eigentlich sieht man das gar nicht, dieses Gold, dieses Metallische, fantastisch hier durch diesen Teller rüberkommt. Gell? Und der ist jetzt natürlich von oben Glas, das bedeutet, das ist natürlich ein absoluter Gebrauchsgegenstand. Gell? Den können Sie brauchen. Was wir jetzt meistens machen, dass wir außenrum nochmal Gold machen und dann haben Sie den tollsten Teller aller Zeiten. Frage, gibt es diesen Teller bei uns im Shop? Ja, diese Tellergröße gibt es bei uns im Shop, ja. Ich lege das jetzt mal gerade weg, damit wir, Den habe ich eben gemacht, auch einfach mal so eine Idee, weil ich finde es auch schön, wenn man sie nicht komplett zumacht, die Teller. Der ist jetzt auch nur da kommt auch noch eine weitere Schicht. Also wirklich, dass man nun mal an einer Seite, so da gibt es ja in diesem Set sehr viele, an einer Seite so eine Blume und dann 1, 2 Schmetterlinge, Ende. Das finde ich, sieht unheimlich edel aus und wenn dann jetzt noch das komplett und dann noch ein goldener Rahmen, das finde ich reicht ganz oft. Man muss jetzt nicht diese Teller so ganz viele Blumen drauf machen. Man kann auch wirklich nur mal so am Rand, so an der Seite allen machen. So, in der Zeit, wo der Sam mir den Schwamm auswischt, könnten wir mal ganz kurz zeigen, was wir nämlich eigentlich heute machen wollten. Und zwar gibt es nächste Woche, diese Rahmen haben Sie ja bestimmt schon gesehen. Und nächste Woche gibt es neue Patina-Farben. Und zwar ist das ein ganz tolles dunkles Blau. Wir werden das auch, man kann auch andere Variationen machen. Dann gibt es ein Grün dazu und zwar sind das neue Antiquing Paint, nicht Patina, Antiquing Paint Farben. Und hier haben wir sie alle 3 übereinander drauf. Das heißt, dieses dunkle Blau, dann gibt es da ein Grün und es gibt so ein Cremeweiß, so ein Ivory. Und hier sind sie alle 3 miteinander drauf. Jetzt muss ich aber sagen, Benny, kannst du mal umschalten, weil diese Farbe ist nicht, die man jetzt sieht, ist nicht wirklich die richtige. Unten drunter, ja, hier hat die Kamera scheinbar einen anderen wie sagt man dazu? Farbeinstellung. Das ist jetzt eher die richtige Farbe, was Sie hier sehen. Das ist nämlich so ein Blau-Grün, was komplett passend ist
jetzt zeige ich es auch nur den an, die beiden Rahmen haben wir schon mal gemacht, aber da kommen noch ganz viele neue Ornamente. Und es gibt also diese neuen Antikfarben, dann gibt es ganz viele neue Ornamente dazu und das gibt es dann nächste Woche. Leider sind die Ornamente nicht gekommen und ich wollte nämlich damit tolle Blumentöpfe gestalten. Aber diese Rahmen sind ja schon da und dann haben Sie jetzt schon mal einen kleinen Vorgeschmack auf die neuen Antikfarben, die kommen. Außerdem ist auch die Farbkombination einfach in einer anderen Reihenfolge gemacht, sensationell. Also die sind auch wieder nur für uns hergestellt worden, das heißt, die gibt es nicht im Handel, sondern nur für uns. Vielen Dank. Wo ist der Schwamm? Da. Können wir weitermachen. So, kann ich jetzt eigentlich ein Layout machen oder soll ich noch mal eins hier drauf machen? Aber ich glaube, jetzt weiß man inzwischen, wie es geht, oder? Jetzt mache ich ein Layout. Oder gibt es noch Fragen zu den Wassertransfers? Nein? Noch nicht? Okay. So, dann machen wir jetzt mal ein Layout und jetzt bin ich aber über am Legen, grün oder violett. Violett haben wir jetzt gemacht, machen wir jetzt mal grün, oder? Machen wir mal grün. Und zwar möchte ich Ihnen zeigen, dass man doch da einiges auch ein bisschen anders machen kann. Und zwar, Eine kurze Frage zu den Ja? Rahmen. Aus welchem Material sind die? zu welchen? Das hier ist Resin. Ja, das ist Resin. So, jetzt nehmen wir diesen Rahmen und arbeiten jetzt hier mal nicht mit dem Rosé, sondern wieder mit unseren Farben, weil die, wie man sieht, auch hier super zu passen. Warum bin ich jetzt wieder von oben? Bitte einmal von vorne. Ja, genau. Hier super zu passen. Und wir haben sie nur nicht genommen, weil ich sagte, ich will nicht zu viel in der einen Farbrichtung haben. Deswegen haben wir mal Rosé genommen. Aber jetzt mische ich das Ganze mal und dann sehen Sie, wie toll das auch aussieht. So. Jetzt hier ist ja in der Mitte hell. Ach, da habe ich jetzt ein neues, das will ich nicht. Habe ich nicht ein gebrauchtes hier irgendwo? Nein, das ist es nicht. Ist es das? Okay. So, wo haben wir meine gebrauchten? Da. Da ein bisschen Creme und noch vielleicht, weiß ich noch nicht genau, ein bisschen von dem Grau. Das ist aber auch neu. Nee, meinst du? Egal, kann ich ja mal gucken. Vielleicht bleibe ich bei den beiden. So, und jetzt machen wir mal ein Layout. Später werden wir dann auch mit unseren tollen Rahmen, die wir haben, mit den Holzrahmen schönen Rahmen machen. Aber jetzt fange ich an, dass ich halt ein bisschen hier dieses Pink, oh Gott, dieses Patinagrün. Dieses Pink. Super, gell? Super. Frau Siegmann. Ich sage ja, heute ist unser Tag. Heute ist absolut unser Tag. So, also und jetzt fangen wir an. Dass ich ganz leicht diese Farbe hier erstmal von den Seiten. In der Mitte ist ja schon hell, das heißt, hier muss ich jetzt nicht großartig noch eine Farbe machen, weil ich will das ja in der Mitte hell behalten, da soll nachher der Rahmen hin, aber ich will komplett halt so eine Farbchangierung haben. So. Und werde aber nachher außen ebenfalls halt Wassertransfers drauf tun. Und ich möchte aber nicht, dass diese Wassertransfers außen ebenfalls dieses Grün nehmen. Daher gehe ich gleich nochmal auch mit hell drüber. Gell? Also deswegen so ein bisschen, ich zeige es Ihnen einfach. So. So. Jetzt machen wir ein bisschen das Weiß, um einen besseren Übergang zu kriegen. Sehen Sie, jetzt gehe ich mit dem Weiß, dann habe ich noch einen besseren Übergang und das ist ein bisschen Ganze noch ein bisschen wolkig und nicht so perfekt. Noch einmal mehr Weiß.
Es gibt ja diese Naturschwämme auch in ein bisschen grober, also das heißt, dann haben Sie dieses Ganze auch etwas grober. Und jetzt gehe ich nochmal mit dem Weiß hier an den Rand, weil ich gleich diesen Rand ebenfalls mit den Wassertransfers mache. Weil man kann natürlich die Wassertransfers auch schneiden. Keiner sagt einem, dass man die immer komplett benutzen muss, sondern man kann die ebenfalls schneiden. Man kann sie ebenfalls ein bisschen, sage ich jetzt mal, auseinandernehmen, verschieden benutzen. So, jetzt haben wir an der Seite noch ein bisschen hell. Und jetzt möchte ich aber dieses, wo ist dieses Rosé da, ganz minimal auch noch da drin unterbringen, weil halt diese Blumen, wenn ich das hier nochmal zeige, weil wir halt diese Farbe der Blumen da drin haben, gell? Dass das hier auch ein bisschen noch mit hier drauf kommt. Dass man es einfach mit hier so ein bisschen mit hier drauf ist in diesem Bild. Stupfe einfach ein bisschen weiter, dass sich das einfach so viel wie möglich so ganz leicht miteinander verbindet. Oh. Jetzt haben wir dieses leichte, jetzt wieder von oben bitte, genau, jetzt haben wir dieses leichte Blau haben wir hier drauf, jetzt haben wir das hier ein bisschen drauf. Jetzt könnte man noch schauen, ob man dieses Grün hier findet. Muss ich gerade mal schauen, vielleicht habe ich hier irgendwo in der Nähe so ein Grün, könnte man das auch noch nehmen, mal gucken. Das ist so wie eine Art Waldgrün, gell? Bei den ganzen Farben, die wir hier haben, könnte das tatsächlich, sind wir da? Das könnte man nehmen ein bisschen, glaube ich, gell? Dass man das auch noch ein bisschen nimmt. Das sollte man umrühren. Bisschen alt, aber egal. Eine Frage, wird Ja. es ein Farbenset bei HSE geben? Ja, diese Farben, die wir hier zeigen, die wird es bei HSE ebenfalls geben. Also die wir jetzt hier anbieten, die gibt es also hier bei uns, die wird es aber auch im Mai bei HSE geben. So. Ja, ich glaube, jetzt haben wir uns schon einen schönen Hintergrund. Jetzt kann man sich überlegen, ob man das jetzt leicht gestupft lässt oder ob man jetzt, das mache ich gerne mit den Schwämmen, dass ich dann auch so ein bisschen drüber streiche, um das Ganze ein bisschen einen anderen Effekt zu bekommen. So. Welche Farben werden nochmals gerade benutzt? Also, was ich jetzt hier drauf benutzt habe, ist einmal das Patina Grün. Das ist diese neue Farbe, Decosoft Farbe, was wir auch bei HSE wir jetzt anbieten und ebenfalls wird es die als HSE im Set geben. Dann, das habe ich jetzt nicht benutzt. Dann dieses natürliches Rosa, Natural Rosa heißt das. Die Farbe habe ich benutzt und jetzt habe ich noch, wo ist meine liebe Brille? Khaki Grün genommen als weitere Farbe. Also diese Farben, aber da können Sie auch zu Hause einfach so ein bisschen gucken. Und das Ganze mische ich grundsätzlich immer mit Weiß. Das heißt, dass ich einfaches Gesso oder Sie nehmen das Cremeweiß von Decosoft oder auch das Hartweiß von Decosoft. Ich gehe jetzt hier an den Rand wieder ein bisschen weiß, damit das schön hell ist und die Blumen mir nachher hier nicht zu dunkel werden, die ich hier drauf tue. So. So, und jetzt sind wir an diesem Punkt, wo der Herr Gneiting wieder weg ist, statt mir den Schwamm auszuwaschen. Nein, der wird ja wiederkommen. Ich kann ja auch was anderes nehmen, wenn ich das Wassertransfer drauf tue. So, es muss ja erst trocknen. Jetzt, wo man sich überlegen kann, bin ich jetzt Profi, sage ich jetzt mal, und habe überhaupt keine Probleme mit den Wassertransfers, arbeite ich direkt hier drauf. Möchte ich hundertprozentig sicher sein, dass das ganz einfach geht, lackiere ich mir das Ganze.
Und jetzt ist es egal, mit was ich das lackiere. Entweder sprühe ich das mit dem Mattlack an, wenn ich diesen matten Effekt lassen möchte, oder ich sprühe es mit dem Glanzlack an, dann habe ich das Ganze glänzend, oder ich male es mit dem Pigmentfix an, dann habe ich es ebenfalls glänzend und habe es genauso leicht, wie ich es auf Glas habe. Oder ich lasse es einfach, wie es ist, dann habe ich diese matte Oberfläche, habe aber vielleicht das Risiko, je nachdem, dass es vielleicht, gerade wenn ich jetzt gleich alles übereinander kleben möchte, dass es vielleicht nicht ganz so gut hält. Dementsprechend werde ich, wenn es jetzt trocken ist, das ganz rasch einmal mit Pigmentfix anmalen, weil ich einfach hier drin nicht sprühen will, weil wir wegen der Luft halt einfach. Also mache ich das jetzt mit dem Pigmentfix. Ich hoffe, dass er gleich kommt, der muss mir diesen Schwamm auswaschen, der Herr hier. So. Jetzt nehmen wir, wo habe ich meinen schönen Links? Das ist jetzt das, was ich sagte, wo Sie 100% sicher, wenn Sie verschieden, dann malen Sie das genauso, wie Sie das jetzt auf dem Glas gemacht haben. Nehmen Sie das Pigmentfix, malen Sie einfach eine dünne Schicht Pigmentfix komplett hier drüber. Dann haben Sie diesen Effekt der Kreide. Die Kreide, die ja sehr oft verhindert, dass etwas klebt, das ist dann einfach weg. Dann haben Sie nämlich eine wunderschöne Oberfläche, wo das super gut drauf geht. So, jetzt muss ich gucken. Also kann man jeglichen Lack nehmen? Nein! Nein, kann man nicht. Kann man um Gottes Willen nicht. Wir haben es ausprobiert. Wir haben den Decoupage-Lack genommen, hat nicht funktioniert, ganz im Gegenteil, da ist überhaupt gar nichts drauf gehalten. Wir haben den Deco-Soft, also Soft-Touch-Lack genommen, da hält auch überhaupt nichts drauf. Wir haben alle Lacke, ich glaube 8 oder 9 Lacke, haben wir durchprobiert, da hat es nicht drauf gehalten. Es hält auf Pigmentfix und es hält auf den beiden Sprühklebern. Oder Sie nehmen keinen Kleber und lassen einfach die Farbe. Okay? Nicht einfach alle Lacke, das geht nicht. So, aber hier sieht man das, dass das eigentlich eine sehr schöne Oberfläche ist, wenn man das hier so guckt mit dem Pigmentfix. Das ist nämlich nicht wirklich glänzend. Jetzt trockne ich das Ganze und sprühe mal inzwischen vielleicht hier Wasser drauf. Vielleicht kriege ich das so ein bisschen sauber. Wo bleibt er denn? Kann man das Pigmentfix auch für Möbel nehmen? Ja, ja, warum nicht? Klar. So. Ja, noch hier den Rand. Dauert noch ein bisschen, noch ein bisschen. So. Muss noch ein bisschen mehr trocknen und dann arbeiten wir direkt weiter. Hier, die Ränder, die Ecken sind noch nass hier. So. Oh, Sam, Ja. du musst mir ganz rasch den Schwamm noch mal auswaschen. Jetzt ist er gekommen. Ich war gerade oben. Ja, weiß ich. Einfach weg, was hast du Einfach gemacht? frisch eingeschlafen. Ja, genau, habe ich das Gefühl gehabt. Kam einfach nicht wieder, der Herr. So, jetzt nehmen wir das in die Mitte. Oh, jetzt warten wir noch ein bisschen. Ich fülle noch, bis er wiederkommt. Nehmen wir das in die Mitte. Könnte natürlich jetzt auch ganz toll mit der Schriftenschablone, mit der Siebdruckschablone, könnte man natürlich jetzt ganz toll hier und hier so ein paar Schriften hinmachen. Mit dem Roségold. Gell? Das wäre auch super. Machen wir später. Aber es ist einfach schön, wenn man sich diese Oberfläche einfach mal anguckt. Sieht einfach toll aus, ganz einfach und sieht super schön aus. So. Ich zeig mal gerade was, bis der Herr Geneiting wiederkommt, weil hier haben wir eins, das hatte ich schon mit auch so ein bisschen wischiwaschi gemacht. Und zwar, wenn man sich dieses mal anguckt, da habe ich
zuerst, wie man auch sieht, es ist leicht transparent, also erst mit dem Schwämmchen gemacht, dann habe ich die Schriften hier drauf gemacht, die Ecke und diese Ecke. Man sieht das, dann habe ich diesen Rahmen aufgesetzt. Da sieht man auch hier doch ein bisschen die Schrift durch. Gell? Und dann bin ich über den Rahmen hier nochmal mit Farbe gegangen, um das Ganze ein bisschen kaputter zu machen. Gell? Hier zum Beispiel sieht man, je nachdem die Schrift durch, je nachdem wie man das hält. Gell? Und genauso auch hier sieht man das durch. Also nochmal mit Farbe. Und dann habe ich dieses kleine Teil nochmal angesetzt. Und auch hier. Aber das Ganze sieht viel wischiwaschi-mäßiger aus, weil ich einfach so ein Teil nochmal übermalt habe und dann nochmal was Neues draufgesetzt habe. Aber diese Schablonen, diese Schriftenschablonen, hier ist es jetzt nur mit der Farbe, sehen einfach toll aus. Gell? Also da kann man schön kombinieren, wenn man möchte, diese Wassertransfers mit den Schriftenschablonen. So. Frage, ja. Wann gibt es nochmal, wann und wo die Siebdruckschablonen? Also die Siebdruckschablonen, die Schrumpfbanderolen und die Wassertransfers sind alle, ich sage jetzt 5, weil halt 3 Wassertransfers, sind alle 5 Sets, sind sogenannte Sommer-Specials. Und die sind geplant für den 4. Mai bis zum 2. Juni. Halten die den Preis. Also sind auch eine Menge da, sage ich direkt, also wir haben genügend geliefert. Also vom 4. Mai bis zum 2. Juni sind die also solange der Vorrat reicht natürlich, aber sind die geplant bei HSE zu dem reduzierten Preis, dass sie da sind. Und unsere Sendung ist ja erst am 27. Mai, oder unsere Sendungen, wir haben 3 Stück, sind ja erst am 27. Mai. Aber dass man schon mal weiß, deswegen zeigen wir das ja so früh, dass man dann, sobald das dann frei ist, dann hat man auf jeden Fall schon mal was man basteln kann, wo man sieht, wie es funktioniert. Herr Geneiting, wie viel Uhr haben wir, wenn wir immer so lange warten müssen, bis er wiederkommt? 2022. Ah, das schaffen wir. Er kommt. Was fehlt jetzt? Der Schwamm. Mein Schwamm? Ja, ich habe noch einen zu Hause. So, jetzt fangen wir mal wieder an mit den Teilen. Und immer das Gleiche, gell? So ganz leicht benebeln. Man kann das auch jetzt zum Beispiel so ein bisschen einwirken lassen, bevor man das macht. Aber jetzt muss man die Mitte finden. Da bin ich ja nie gut drin. Aber ich schätze mal, dass es jetzt so ungefähr die Mitte ist. So, und jetzt mache ich halt den Schwamm wieder nass. Und das ist so wirklich so eine sehr schöne Art, wo man auch das Ganze nicht zu patschenass macht, sondern wo man richtig schön, wenn man das jetzt hier drauf gibt, das auch, hat man ja eben gesehen bei den Tellern, toll Umrundungen, das Papier biegen kann und es halt richtig schön andrückt und durchfeuchtet. So. Jetzt machen wir lassen wir uns ein bisschen Zeit. Jetzt habe ich hier drauf gesprüht. Jetzt machen wir hier noch diese Seiten. Man sollte bis in die Ecke das nass machen, denn wenn man es abschiebt, muss das ganze Papier sage ich jetzt mal, diese schmierige Oberfläche haben, sonst wenn das Papier irgendwo nicht durchfeuchtet ist und kommt dann da dran, dann könnte das wegziehen. So, das reicht. Jetzt geben wir dem ein bisschen, was ich immer mache, und überlegen uns mal, und zwar nehme ich jetzt diese, weil ich möchte jetzt hier einen Rand gestalten. Und jetzt mache ich das, was ich eigentlich sehr gerne immer mache. Jetzt halbiere ich die ganzen. Das heißt, jetzt kann man sich überlegen, wo man was hinsetzt. Setzt man das schräg, könnte man hier auch so eine Ecke ausschneiden. Oder setzt man das richtig, halbiert man das. Ich bin jetzt natürlich nicht derjenige, der hier so super sauber schneidet. Aber man kann das zum Beispiel jetzt wunderbar hier ansetzen. Und das andere setzt man hier an, beziehungsweise andersrum, denn wir sind ja gleich spiegelverkehrt. Man muss ja immer so gucken, also so, dass man das gleich so macht. Und dementsprechend kann man das ganz rundherum machen und das machen wir auch. Jetzt gucken, jetzt ist es schon wieder recht trocken. Jetzt sprühe ich das nochmal richtig nass. Und
Und jetzt mache ich das halt wie immer, dass ich jetzt ein bisschen durch und jetzt nehme ich das und ziehe das einfach hier ab. Und Sie sehen ja, wie leicht das ist. Kann man das sehen? Ich muss meine Hände wegtun. Wie leicht das jetzt geht, dass man das einfach so abzieht. Und man hat wirklich immer dieses 100-prozentige Ergebnis. Das ist nur falsch rum. Ja, Das ist auf Ihr Kopf. da. Aber jetzt kann man auch ganz gut sehen, ich muss jetzt gerade mir ein bisschen mal die ganze Nässe hier ein bisschen wegmachen. Das kann man aber auch sehr gut sehen, weil jetzt haben wir ja nicht weiß in den Hintergrund, dass das sich auch jetzt ein bisschen die Farbe angenommen hat. Gell? Wenn du jetzt ein bisschen, jetzt siehst, das sieht natürlich fantastisch aus, aber geh mal ein bisschen weiter weg, dann kann man sehen, dass das ein bisschen dieses Grün angenommen hat. Ja? Toll sieht das aus. Gut. Eine Frage, Ja. wie mache ich das beim Kartenbasteln? Beim was? Bei Kartenbasteln, das heißt, Sie das auf Papier aufbringen. Papier Auf einem aufbringen. ganz dicken Papierhaufen, oder? Bring mir mal habe ich hier eine Stück Karte? Pappe. Ich muss einfach eine Karte, ich probiere es gerade mal aus. Ich muss einfach mal eine Karte, ich habe es noch nicht auf Papier gemacht. Ich müsste es gleich mal, wir probieren das gleich einfach mal. Ganz einfach. Ist das- Nein, muss ich jetzt habe hier, laufen, oder? Sam, ich habe hier irgendwo habe ich ein Papier. Keine Angst, ich habe hier irgendwo ein Papier. So, jetzt machen wir wieder so. Und setzen das hier an. So. Jetzt merkt man mir schon wieder an, ich bin schon wieder ein bisschen, will schon wieder schneller, gell? Aber das geht schon. Machen wir das. Ich setze jetzt die Rückseite auch drauf, dann hat das hier in der Zwischenzeit Zeit, hier ein bisschen sich, da sage ich jetzt mal, anzuschmiegen dem Ganzen. So. Und so kann man auch, das werden wir gleich vielleicht irgendwo machen, übereinander kleben. Das heißt, das habe ich ja auch gemacht. Das heißt, ich habe dann immer mit Lücke geklebt und wo die beiden äußeren dann trocken sind, habe ich eins in der Mitte drüber geklebt. Man muss nur im Kopf behalten, dass die transparent sind. Das bedeutet, dass wie soll ich sagen, dass man das durchsieht, wenn man übereinander klebt. Also es ist nicht so, dass es jetzt deckend, dass man vorne und hinten und dass es deckend ist, sondern es ist leicht transparent. So, jetzt habe ich es nochmal angesprüht. Jetzt weiß ich nicht, wie du das gucken musst, damit du das... Jetzt ist meine Hand genau davor, gell? Ich mache es jetzt Aber mal. deine Hand ist auch sehr bunt, also den gucken wir auch gerne an. So. So. Und. Schwanz ist schon soweit. Man wird dann immer so leichtsinnig, wenn man nur noch die kleinen Stücke hat. So, da ist auch nirgendwo eine Luftblase. Einfach nur mal bitte von vorne. Genau. Also das könnte man schon lassen, aber ich mache es jetzt, ich treibe es jetzt auf die Spitze und mache jetzt noch mehr, um Ihnen einfach zu zeigen, wie man das schön so außenrum machen kann. Aber ich finde, es ist einfach schon toll, wenn man diese Teile einfach durchschneidet und sich dann noch so einen Blumenrahmen damit gestaltet. Jetzt nehmen wir die noch. Hätte man gewollt, hätte man auch um die Ecke gehen können, auch runter, ne? Das würde auch funktionieren. Ja, das geht auch, das habe ich auch irgendwo gemacht, ich glaube hier bei dem, aber das ist nicht so ohne, aber das geht. Aber Da muss theoretisch- man dann kleben und dann auch mit dem Schwamm dran machen. Jetzt bin ich nur am Überlegen, muss ich mal gerade ein bisschen gucken, weil das könnte sein, dass ich das jetzt ein bisschen weniger machen muss. Ja, da komme ich sonst zu sehr da rein. Da geht es noch, gell? Und hier, oh, komme ich da drüber? Ja, da komme ich drüber. Da mache ich das hier schief und da wird man dann gleich sehen, wenn ich das hier schiefe, gehe ich ja automatisch hier um die Ecke. Dann haben wir dieses
Thema um die Ecke auch gezeigt. Nee, ich vergesse es immer, ich muss ja so rumgehen. Frage, Ja, dann mache ich das hier so. Ja, könnte man die Transfers auch auf Harti geben? theoretisch, Auf ja. Das feuchter heißt Harti also eine nicht. Harti-Oberfläche trockene. machen. Da ist eine Harti-Oberfläche machen und dann ein bisschen lackieren und so. Oder? Wenn man lackiert hat, auf jeden Fall. Mal gucken. So, das ist fast so. Und jetzt brauche ich natürlich viel Wasser, weil jetzt muss ich hier um die Ecke. Was allerdings jetzt nur eigentlich keinen Sinn macht, weil da kommt nachher ein Rahmen drum. Aber dann haben wir es einmal gezeigt. Okay? Hier werden wir das ja nicht benutzen mit dem um die Ecke, weil da kommt ein Rahmen drum, dann sieht man es ja nicht mehr. So. Aber wir haben dafür das einmal gezeigt. Das ist dann auch, hat dann auch was für sich. So. Würde das auf Styropor funktionieren? Also sagen wir es doch mal so, es funktioniert eigentlich auf jede Oberfläche, die angemalt und lackiert ist. Klar, kann ich eine Styropor, kann ich ja anmalen und lackieren und dann funktioniert es da drauf. Und das ist, Aber unlackiert, einfach nur auf Styropor, glaube ich nicht. nein, glaube Kann ich mir auch nicht nicht, weil vorstellen, es... das ist ja einfach nur sti- um die Ge- Frage. Hier muss man auch ein bisschen knicken um die Ecke. Aber wer lässt den Styropor nicht angemalt? Also egal, was wir jetzt machen, wir tun dort den Styropor grundsätzlich irgendwie anmalen, oder? Du ja. Ja, ich ja, ja, ich ja. So, nochmal ein bisschen nass gemacht und jetzt nochmal. So, jetzt habe ich es allerdings nicht um die Ecke geschoben. Jetzt kann es sein, dass die Ecke nicht mehr in Ordnung ist. Da habe ich jetzt nicht dran gedacht, dass ich das um die Ecke schieben muss hier. Oh doch, ist. Sieht man ja da. Ja. Was wir allerdings ja nicht brauchen. Sehen Sie, ja, jetzt habe ich hier eine Blase da. Und jetzt gehe ich und wische das mit dem Ding, weil das hier ja so schön schmierig ist. Jetzt ist sie weg. Ne, da ist sie nochmal. Ja, jetzt ist sie weg. Habe ich es damit rausgewischt. Gell, das ist dieses, was man machen kann. Jetzt ist keine Blase mehr da. Da war eben eine große Blase. Ich Und sehe jetzt, aber noch einen kleinen. wo? Weiter runter. Wo? Weiter hoch. Da. Ach, Sam. Außen an den Blume. Ich sehe keine. Wo? Da? Da. Weg? Jetzt ist es, ja. War eine. Hier, ich auch. Ja. So, Eine so. Frage, sind die Schrumpfbanderolen im gleichen Design wie die Wassertransfers? Nein, die sind aber, die sind auch mit grünen Blumen. Wir haben sie ja schon auf dem Blog drauf. Sind Zeig. auch mit grünen Blumen, aber andere Blumen, so mehr so mit Kotto und Zeig mal gerade den Epoxy-Sticker. ja, hast du Die mir ich den mit- gebracht? Ja, natürlich, ich bin extra sorry. gelaufen. Sorry, ja. Moment, ich habe hier gerade eine Luftblase, ich muss das gerade. Da ist der Rahmen irgendwie, hat er hier eine Biegung. So, okay. So. Das sieht aber gut aus. Aber das würde ich lassen. Also ich würde jetzt nicht noch mehr dahin pappen, oder? Ha? Aber die Dame lächelt noch nicht. Oder? Also ich würde es echt lassen. Ich würde sagen, wir lassen das so, oder? Da machen wir dann noch so unseren tollen Rahmen rum. Ich würde noch nicht mal mehr einen Schmetterling hinmachen, oder? Sollen wir einen Schmetterling hinmachen? Wir können natürlich hier irgendwo einen Schmetterling. Ja. Ein 3D-Schmetterling. Was wir machen könnten ist, das können wir gleich machen, obwohl wir sollen ja mit den Blumen noch nicht basteln, gell? Nee, wir basteln noch nicht mit den Blumen. Man könnte natürlich jetzt toll mit den Blumen hier basteln. Und dann, das ist schön. Das ist wirklich schön, oder? Aber muss können das wir noch mal nächste Woche zeigen. da weitermachen mit dem Ja, fertig zeige ich das. Also hier kommt jetzt so ein toller Rahmen wie unsere Rahmen mit einer tollen Bordüre drum.
Und dann, glaube ich, werde ich mit unseren schönen Blumen hier sein. Dann werde ich da noch ein kleines Steinchen hinmachen. Ich mag ja auch hier unsere Steine hier, diese grünen. Das würde ich jetzt noch dahin machen. Und dann ist das ganz, ganz edel, sieht das aus. So, und jetzt, ja, da sind noch ein paar Bläschen. Aber lassen wir es mal trocknen und dann kann man die immer noch wegtun. Dann tun wir das nach hier. Wenn man das natürlich so unter das Licht stellt, ist es auch noch genial, gell? Mit dem Kupferrahmen, oder? So, passende Schrumpfbanderolen dazu. Passende Epoxy-Sticker zu den Schrumpfbanderolen. Gott, heute ist echt eine Katastrophe, oder? So sollen wir die Schrumpfbanderolen, nee, aber die haben sie auch bei uns auf dem Blog. Und da wird es noch ein passendes Reispapier geben, wo schön so diese Kotto-Töpfe sind mit Blumen drauf, also was man ganz toll auch mit Kotto und so verbinden kann. Ist aber nicht jetzt das Identische, wie man sieht, auch grüne Blumen, aber kann man auch alles toll kombinieren, aber nicht das gleiche wie die grünen Wassertransfers. Natürlich kann man zum Schluss alles miteinander kombinieren, klar. Gar keine Frage. Sag mir die Uhrzeit. Wie weit kann ich machen noch? 20:36. Noch eine Frage, bevor ich jetzt Zeit noch... ohne Ende. Ha? Ja, ist doch schön. Noch eine Frage, bevor ich jetzt noch was mache? Welches Pigmentpulver könnte man für den Rahmen nehmen? Für den jetzt hier. Für den, das Rotgold. Feuergold, Das, ne? heißt das... Ja, Feuergold heißt Wir blenden es ein. Feuergold, ja, Feuergold. Haben wir gemacht. Moment, ich hol's. Dann sieht man das. Ich hole es. Wo sieht man es am allerbesten? Hier. Bin nicht näher genug. Ich glaube, ich mache jetzt da doch noch ein paar. Hier, da ist es drauf. Auf diesem Rahmen, und wenn man jetzt das neben die Dose hält, da sieht man, dass das super schön dazu aussieht. Dass das passt. Und das ist nur Feuergold? Das ist nur Feuergold. Wahnsinn, gell? Wenn es scharf wäre, wäre es noch schöner, Sam. Ja, schon ist es scharf. Dankeschön. Ja. Könnte man die Schrumpfbanderolen mal zeigen? Ja. Nächste Woche. Ja, nächste Woche bauen die wieder auf. Ja, Nächste die sind Woche aber auch bauen bei wir mir im Blog, sind die ja drin als Bild. Da habe ich sie reingetan. So, was ich jetzt noch rasch mache, ich mache jetzt noch rasch das Kleine mit einem kleinen Motiv. Hoffentlich habe ich noch ein kleines hier. Und dann einmal ganz kurz, sag bloß, jetzt habe ich kein kleines Motiv mehr hier. Das ist zu groß. Das ist zu groß. Hier ist übrigens ein Schrumpfbanderolenmotiv. Da. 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 Wann kommen nochmals die Schrumpfbanderolen? Musste ich den Deckel doch machen. Die Schrumpfbanderolen sind auch sogenannte Sommerspecials, sind ebenfalls ab dem 4. Mai bei HSE. Oh, da kommt der Herr Geneiting. Ebenfalls ab dem 4. bei, ja, tada. Jetzt hast du mir eine Blume hier abgemacht irgendwo. Da ist was runtergefallen. Da ist was runtergefallen. Ich habe es. Hier? Ja? Ja? Was? Ein Blatt? Ein Blatt! Übel, übel. Muss ich jetzt suchen, wo das Blättchen hergekommen ist. Bestimmt hier drunter. Das kann Frage, eigentlich nur hier. könnte man das Pigment Feuergold auch als Rand für Glas nehmen? Ja, natürlich. Klar, machen wir ja auch. Wir nehmen das ja auch dafür. Wenn ich jetzt die Teller oder diesen Teller, den großen Teller, den wir da haben, der ist ja ebenfalls damit also umrandet. Die ganzen, ne, jetzt nicht alle bringen, Sam. Du wolltest sie zeigen, ich bringe sie. Ich muss sie nicht alle zeigen. Aber den hatten wir, glaube ich, noch nicht. Das weiß ich. Ja, egal. Die sind alle schön, die sind alle schön. Okay, dann fangen wir mal an. So, es gibt unter anderem dieses schöne Motiv, wie sage ich ja, mit Kottotöpfen,
mit so ein bisschen morbiden Blumen, mit dieser Statue. Also passen wirklich schön in den Garten. Jetzt sind eigentlich auch dafür gemacht, dass man sie jetzt für den Sommer rausstellt in den Garten, dass man die mit Kotto oder so verbinden kann oder mit halt diese Art Steinsachen. Dann habe ich da oben, also ich habe mit einem Kordel gearbeitet, dann habe ich natürlich wieder mit unseren, ich liebe diese Schmucksteine, und obendrauf haben wir dann die, ich kann nicht besser sehen, haben wir dann diese Blumen und wieder den Epoxy-Sticker mit dem Rahmen gemacht. Also das ist ein Motiv. Das nächste Motiv ist dieses hier, das ist wie wirklich so ein altes Ölgemälde mit ganz detaillierten Vasen unten drunter, kleine, dann hier diese Blumen, auch diese Farbgebung finde ich wie auf einem alten Balkon hier mit diesen Blumen rum. Und auch da haben wir natürlich dann die etwas bläulicheren Blumen genommen, haben dann wieder mit den Epoxy-Stickern gearbeitet. Die haben natürlich diese schöne Größe, wenn man die mit diesen Rahmen nimmt, dann hat man dieses Loch obendrauf direkt weg. Deswegen liebe ich das. So, dann haben wir dieses Motiv haben wir auch noch nicht. Jetzt diese Flasche hier, das ist jetzt auch eine Vase mit halt einem Blumenstrauß mehr oder weniger drin. Und da haben wir dann diese Blumen hier oben noch weiter gemacht und haben dann hier einmal eine größere Blume mit so einem kompletten Strassstein halt belegt. Oben halt die Flasche mit Kordel zugemacht. Dann, das haben wir auch noch nicht, gell? So, dann haben wir dieses Motiv. Da ist wie so eine alte Tür im Hintergrund und ebenfalls wieder halt immer diese alten Kottotöpfe, die da stehen mit so ein bisschen morbiden Pflanzen drauf. Also es ist immer dieses, sage ich jetzt mal, südliche Flair, Gartenflair draußen. Also auch deswegen keine bunten Blumen, sondern ganz viel diese Hortensien oder so etwas drauf. Und immer wieder hier oben unsere Blumen. Diese Vase, das Motiv haben wir schon, aber nur mal als Beispiel, diese Vase sieht fantastisch aus. Auch mit diesen Schrumpfbanderolen gemacht, weil das hier oben, ich mag das, wenn das, kannst du mir nicht die eine in klein mal zeigen, mitgeben, wo wir das nein, einfach zu zeigen, wo wir es mitgeschrumpft haben. Jetzt haben wir die Zeit, ich muss ja nicht unbedingt was Neues anfangen, jetzt zeigen wir das halt ausführlich, oder? Gibt es die Satin-Kordel auch im Shop? Nee, die haben wir nicht mehr, aber wir haben jetzt neue bestellt in sämtlichen Farben, genau diese Kordeln. Aber das ist immer so eine Sache für sich, wann die kommen. Also im Moment kostet die Fracht einen Arm und ein Bein und das dauert alles ewig. So, dass man das mal sieht, dass man die mit den Schrumpfbanderolen auch komplett beschrumpfen kann. Ich finde das ganz, ganz toll und wir haben jetzt hier zusätzlich halt noch die Blümchen da drauf gemacht. Also auch so komplett durchgeschrumpft, hier diese Vase oder hier haben wir die also auch durchgeschrumpft bis oben hin und hier haben wir dann halt mal wieder eine Kordel genommen. Also das kann man dann machen, wie man will, aber ich finde halt gerade diese Vase, wenn man die mit bis nach oben überziehen kann, finde ich schon toll, sieht einfach nur toll aus. Gell? Frage, kann Ja. man die Blumen auf der Flasche im Shop kaufen? Noch nicht. Also sie wird zuerst bei HSE geben. Diese Blumen, sehr genau, diese Blumen an den Flaschen. Diese Blumen sehen, jetzt muss ich hier Platz haben. Wie viel Uhr haben wir? Wenn ich noch was mache, muss ich mir jetzt hier... Nee, dann mal. Nein, da kriege ich ja eh nichts mehr gemacht, außer jetzt mal, ich werde jetzt die Blumen ein bisschen zeigen. Komm, wir machen jetzt... Da, so viel Platz kriege ich noch hier hin. So. Ich habe eine Blume hier, die noch nicht gemacht ist. Das ist die einzige, wir haben kein einziges Blatt mehr. Wir haben alle Blumen gemacht, damit ich die Schrumpfbanderolen überziehen kann. Also, das sind A4 Sheets, da sind diese Blumen und die Blätter alle so drauf gedruckt und auch bereits ausgestanzt. Also so, wie man das jetzt hier sieht. Und so sehen die aus. Und es ist durch Wärme, na komm, ich will wohl eine Kerze anmachen können hier, da. Und durch Wärme lassen die sich verbiegen. Und es wird dieses dicke, wir haben ja so ein dickes Schaumstoffteil hier, es wird diese dicken Schaumstoffteile
Byte bei uns im Shop geben. Und diese Prägeteile, die haben wir ja schon. So, und jetzt gibt es verschiedene Arten, wie man das macht. Ich habe grundsätzlich das so gemacht, dass ich das einfach hier leicht über die Kerze gehalten habe und lieber ein bisschen warten und es nicht zu, also sage ich jetzt mal, nicht zu schnell, sondern einfach so ganz leicht und dann biege ich das einmal. Und zwar mit dem Teil. So, jetzt muss ich ein bisschen gucken hier. Genau, so. Mehr ist das nicht. Und da manche halten es gar nicht dran, machen es nur an der Seite. Ich mache es jetzt erstmal so, dass ich alle einfach einmal so biege. So rum, erstmal nach außen. So. Und dann gucke ich mir das Innere an. Hier muss ich nochmal heiß machen, hier ist es einmal umgebogen. Sie können alles wieder reparieren. Wenn es Ihnen mal umgebogen ist, einfach warm machen, dann können Sie es wieder zurückbiegen. So, und jetzt habe ich dieses Innere, das möchte ich ja reindrücken. Das heißt, jetzt gehe ich nochmal hier hin, lasse das ein bisschen warm werden. Das ist noch nicht warm genug. Man merkt es, weil sich das dann anfängt so ein bisschen zu verbiegen. So. Und dann biege ich einfach hier einmal rein. Und deswegen brauche ich ein recht dickes Teil, damit das dann richtig schön, Sie können also wirklich die ganze Zeit so verbiegen, wie Sie wollen. Damit das so, kommst du mal näher dran, damit das so schön rund ist und sich halt so, sage ich jetzt mal, wie eine Blume sich so verbogen hat, wie man es will. Und man kann jetzt immer sagen, okay, das reicht mir. Oder hier zum Beispiel habe ich die Seiten viel runder gemacht. Gell? Das heißt, da kann man immer machen. Also ich kann jetzt sagen, nee, das reicht mir nicht. Dann kann ich jetzt trotzdem nochmal hier rund gehen. Hier nochmal ein bisschen drauf. Und dann gehe ich nochmal hier hin. Und dann mache ich die dann halt nochmal. Sehen Sie, jetzt habe ich das viel runder gemacht. Sehen Sie? Kann man jederzeit das noch verändern, bis man diese Blume so hat, wie man sie gerne hat. Also so, und jetzt mache ich da nochmal mit dem etwas kleineren und biege mir das halt nochmal rund. Und deswegen, Sie sehen, es ist total simpel. Und gerade die Blätter haben wir ganz viel, relativ einfach gemacht, also wie man hier sieht, so ganz wenig. Man kann natürlich auch viel mehr machen. Dann geht man also nochmal hier da drüber, bis das ein bisschen warm wird. Das ist irgendwie ein Mini-Teil, was ich jetzt hier habe. Aber es geht. Sehen Sie, jetzt habe ich es ein bisschen runder gemacht. Aber es ist grundsätzlich einfacher mit wenig Hitze, sehen Sie, jetzt habe ich es viel runder gemacht, weniger Hitze zu arbeiten als mit viel Hitze, weil man einfach langsamer arbeiten kann und dementsprechend halt ganz toll, sage ich jetzt mal, Rundungen oder so etwas da hineinbringen. So, wenn man das jetzt hat und man jetzt, nehmen wir unser Layout, sagt, okay, jetzt möchte ich das verzieren, ob jetzt, sage ich jetzt mal, oben auf dem Deckel oder hier an dem Layout. Dann fängt man an, wie gestalte ich das. Jetzt habe ich diese Blumen, setze ich diese Blumen hier an den Rahmen, verteile ich das oder ich kann ja auch diese Blumen doppelt reinsetzen, ich kann ja hier auch noch eine andere Blume reinsetzen. Also da kann man wirklich machen, wir haben ja so kleine, ist so ein bisschen der Rest, was wir hier haben, aber schauen, vielleicht noch so eine dazwischen, so. Und dann, ich klebe das mit dem Heißkleber, da muss man aber dann immer bedenken, dass sich das auch mit diesem Heißkleber jetzt natürlich wieder ein bisschen auflöst, gell? So, wenn man das macht, weil das durch Wärme sich ja bewegt. Gell? So, aber trotzdem ist es am einfachsten mit Heißkleber, finde ich, zu kleben, weil es halt direkt trocknet. So. Eine Frage. Ja. Welchen Durchmesser haben denn die Schrumpfbanderolen? Die sind alle für 10 cm. Die sind alle 25 cm hoch und für einen Durchmesser von 10 cm gemacht. Und da kam schon ein paar Mal eine Frage, ob es die eventuell auch mal größer gibt. Ja, da sind wir uns am Überlegen. Das habe ich mit dem Herrn Gneiting auch schon gesprochen, weil ab und zu wird immer wieder mal gefragt, ob es die mal mit 12,5 oder so gibt. Ja, werden wir bestimmt mal ein Set machen, auf jeden Fall. Also das ist, ich habe heute schon gesagt, wenn wir einen mal haben, der uns doch mal eine Heißklebepistole erfindet, die keine Fäden zieht, der wäre reich.
Noch eine Frage, ob Ja. man irgendwann mal zeigen kann, wie man die Deckel mit Schrumpfbanderole überzieht. Ja, kann ich noch mal zeigen. Normalerweise haben wir das auf jede Menge Videos, aber ich kann es auch noch mal zeigen. Wer sich da ganz unsicher ist, kann das eigentlich mit dem Heißluftföhn machen. Weil Aber können wir nächste Woche schon Ja. schön kurz zeigen. Das ja, Ganze mit ja, dem weil die Blumen- Schrumpfbanderolen ja grundsätzlich auch mit dem Haben wir Heißluftföhn lange nicht mehr gehen. gemacht. Gell? Das ist also das kann man auch so, das sieht toll aus. Also ich bin ganz verliebt in diese Teile, weil die haben eine unheimliche Wirkung, diese Blumen. So, vielleicht noch eine kleine da. Ja, machen wir noch eine zweite da. Also das ist der große Vorteil, wenn man es dann so aufklebt, dadurch, dass man mit dem Heiß ist, kann man das auch noch mal ein bisschen zurechtbiegen. Und das finde ich total schön. Das heißt, man kann auch diese Blätter zum Beispiel nach oben biegen oder nach unten biegen, wie man halt gerade will, dass die richtig schön so da sind, wie man es haben will. So, außer jetzt ganz vielen Fäden. Ich drehe das mal nach vorne zu dir, dass man das noch mal ein bisschen sehen kann hier. Da, nah drauf, Herr Geneiting, bitte. Ja. So, aber jetzt kann man die natürlich so lassen. Die sind ja so schon sehr, die haben so ein bisschen was von Porzellan, gell? Also, aber ich finde sie am schönsten, wenn man dann noch etwas in die Mitte macht. Und zwar irgendetwas Schmucktechnisches in die Mitte macht. Und dafür haben wir die, habe ich so ein bisschen rumgetestet. Und da gibt es ein paar Sachen, die ich extrem schön finde. Und zwar nehmen wir, jetzt muss ich gucken, wo das ist. Eben, wo hast du das hingetan, diese kleinen, wo ich sagte, du lebst gefährlich, Sam? Ach, hier sind sie. Ich habe ja meine kleinen... Du hast gesagt, ich lebe gefährlich? Ja, ich habe ja meine kleinen Strasssteinchen hier. So, und wir haben ja diese Bügelsteine in allen möglichen Varianten, in Blau, in Klar, in Gold etc. Und wir haben diese Micropearls. Und diese Kombination finde ich am allerschönsten. Jetzt bin ich am Überlegen, was ich jetzt hier rein tue, ob ich jetzt das Blau oder Klar oder Gold, egal. Auf jeden Fall nehme ich den 3D-Kleber, weil er nicht verstopft ist. Moment. Und mache einen Tropfen hier rein, immer in die Mitte der Blume. Dann mache ich zuerst das Steinchen da rein. Und versuchen wir es damit. Und dann tue ich einfach ein bisschen von den, jetzt habe ich das Blau genommen, ein bisschen die Micropearls da drüber. So, um diese kleinen Steine richtig zu platzieren, nehme ich immer gerne eine Nadel, die ich jetzt nicht finde, aber das geht auch mit der Schere, weil ich kriege die sonst nicht in die Mitte und ich möchte die immer gerne in der Mitte haben. Wenn die jetzt auch ein bisschen untergehen, manchmal, wenn man ein bisschen zu viel von dem Lack hat, der Lack trocknet ja transparent auf, das ist nicht schlimm. So. So, und jetzt nehme ich am besten irgendeine Unterlage, wo man das wieder auffangen kann. Jetzt tue ich einfach ein bisschen von diesen Micropearls hier rein und dann wackel ich da ein bisschen und dann tun die sich da drumherum da halt da drin fest und den Rest schütte ich einfach wieder aus und zurück. Aber jetzt hätte ich trotzdem gerne eine Nadel hier. Weg ist sie. Sekunde, irgendwo habe ich hier doch noch welche. Ja, weil da mit diesen Nadeln haben Sie die Möglichkeit, was ich ja gerne mache, dass ich die so richtig schön
rund hier drumherum habe, gell? Dass die nicht an der Seite sind, sondern man kann diese kleinen Mikropearls, seht ihr das? Kannst du da drauf gehen, hier so nah? Muss ich das machen? Moment, ich versuche es mal. Aber wenn du es einmal hochhebst, Nee, dann fällt es ja runter. Ich muss es einmal so, ich versuche das jetzt so nah wie möglich. Ja, genau. Und jetzt kann ich ja hier mit meiner Nadel diese Mikropearls richtig schön rund um diesen Stein tun. Gell, so, weil die hier, die werden gleich wegfallen, aber dass die nicht sondern dass die so richtig schön perfekt hier um diesen Stein sind. So, jetzt drehe ich das einmal um und dann kann der Rest rausfallen. Und jetzt kann ich das, hier ist noch einer, der weg soll, der zu weit sind. So, normalerweise lassen Sie es natürlich trocknen vorher, bevor Sie es hochheben, aber jetzt hebe ich es einmal hoch. Jetzt kannst du drauf. Ja, genau, jetzt hat man so einen kleinen süßen Rand mit diesen Micropearls drumherum und da kann man natürlich einen Dunkelstein in der Mitte nehmen, man kann einen hellen Stein, aber weil dieses ganze Bild ist ja nicht so wahnsinnig hell, deswegen habe ich jetzt mal einen dunklen Stein genommen. Das finde ich eigentlich sehr schön, sehr edel. Muss man nur noch diese Klebefäden wegmachen. So, jetzt haben wir die auch noch gezeigt, kurz. Aber die werden wir noch ausführlich zeigen, weil da gibt es auch diese schönen größeren Blumen dabei. Also da wird man noch eine Menge sehen. So, jetzt würde ich sagen, gibt es noch eine Frage? Sonst würde ich jetzt die Verlosung bekannt geben und heute vielleicht etwas überpünktlich beenden. Ich gehe davon aus, dass die nächsten dann etwas länger dauern, weil wir nächste Woche ja eine Menge zeigen müssen. Nicht nur das, was wir jetzt heute vorhatten, sondern auch noch die Siebdruckschablonen wollten wir noch zeigen. auch nicht, du hast noch 2 Minuten. Ja, also, wo ist denn mein Zettel mit den Gewinnern? Hast du den? Ah, hier. So. Okay. Erster Preis, das ist das Regenbogen-Set. Das heißt, dies sind die schönen Heißluftballons, Oldtimer und Rosen, inklusive den Epoxy-Stickern, den 2 schönen Schildern und dem Triptychon, geht an Frau Andrea Stein. Herzlichen Glückwunsch. Zweiter Preis sind die Hortensien, ebenfalls mit den 2 Schildern und den 2 Bogen Epoxy-Stickern und dem Triptychon, geht an Kerstin Wanajgautzki. Ich hoffe, dass ich es richtig ausgesprochen habe. Kerstin Wanajgautzki, herzlichen Glückwunsch. Und das dritte Set, das ist das wunderschöne Grüne mit dem Roségold ebenfalls, 2 Schilder, Triptychon und 2 Bogen Epoxy-Sticker, geht an Frau Stefanie Lalik. Ich hoffe, richtig ausgesprochen. Herzlichen Glückwunsch, es hat mich sehr gefreut. Ich hoffe, Sie hat es auch Spaß gemacht oder Ihnen hat es auch Spaß gemacht. Und nächste Woche Montag sehen wir uns wieder und dann gibt es Siebdruckschablonen und die neuen Antiking Paints und jede Menge neue, tolle Ornamente. Bis dahin, vielen Dank und ciao, ciao.